I hob heit Schelbe. Hob gheert, Trompeten helft. I hob gheert, i hob Schelbe. Trompeten. Oh, hat's mir gern gucken lassen. Schlongo McKnight. Der Bürger Einschaltungszeichen Einschaltungszeichen Heil den Weidmann und zerpimmel den Hirschen in den Arsch. Schlongo McNugget. Dein Name made my day. Jetzt schon. Jetzt haben wir 2 Minuten. Nein. Es geht nicht, das ist, nein, nein, no, no. Mein Miker. Miker Sepp. Habe die Ehr, bin heute auch wieder am Start. Stop it. Du warst am Montag auch am Start. Habe die Ehr, bin heute auch wieder am Start. Was warst du auch wieder? Ist doch gelungen. Du warst doch, ich glaub, ich verwechsel schon wieder dich schon wieder mit dem Mettwurscht-Kaiser. Ich glaub, euch zwei is eh wurscht. Der hat einfach die gleiche. Merci, Alter. Okay? Merci! Stop it! Habe! Ich bin's, Bier! Was reg ich mich eigentlich auf? Habe die Ehr, Bürger, auf en scheener Stream heit. Hoffentlich ohne Ruckeln oder Probleme mit der Grafikkarte. Oder soll ma en Spendenaufruf für a neie Grafikkarte ausrufen? Doppelpunkt, runde Klammer, Doppelpunkt, Bindestrich, runde Klammer. Oh, runde Klammer, was? Hände hoch, Boppoman, zwinkerndes Smiley mit herausgestreckter Zunge. Ich bin's, Birger, Mittwoch, 20 Uhr, eine weitere Runde The Hunter Call of the Wild. Stolzer Löwe, merci. Aber stop it, please. Cheeseburger, was ist das sexiest Wild alive? Gina Wild. Alter, ich hab schon mit Gina Wild Pornos dealt, da hat sie noch im Nirvana umeinander geschwommen. Merci, wir waren der andere Paprika, merci. Hört auf mit den großen Beträgen, Dankeschön. Herr Jodl, vergelt's Gott. Mettwurscht-Kaiser, der originale Mettwurscht bin immer nur ich. Hashtag Police. Ja, ich weiß schon. Oder wie? Schlongo McNugget. Schlongo McNugget! Herr Grotzer, geht's schon wieder los, oder wie? Ja, offensichtlich ja. So, habe die Ehre an. Schnauze. Habe die Ehre an! Der originale Mettwurscht bin immer no i. Hashtag Pralinsquad, Hashtag Schlongo McNugget XD. Ja, offensichtlich, weißt du sie. Habe die Ehre an Pickle Rick, Maxi Chill, an den Herrn Koller, an den Maxi, an den Leubel, an den Froschkopf, an den Delos, an den Schmotti, an den Schwimmsi. Oder Schwimmsi. Heute haben wir wirklich den Top-Namen am Start. Was ist los? Jetzt hört jetzt auf. Paprika Padre. Stop it. Und na, na, das Biergeld, ja, das ist aber jetzt ein Kasten voll. Leicht. Zampenpfand, Alter. Jetzt ist Ruhe. Ja? Paprika 39 bombt 10 Euro. So, ich kann einfach nicht ausstehen, dass das vorliest. Ich kann einfach nicht ausstehen, dass das vorliest. Es funktioniert einfach nicht. Habe die Ehre an den Force Squad, an den der Feider, an den Heller, an den Tobi, an die Hanti Grantig, an den Bernie King, an den Herrn Lindner, an den Firehunter, an den Herrn Liegel, an den Mehrwegaffe. Mehrwegaffe, deine Tipps habe ich übrigens befolgt. OBS ist komplett neu installiert, neu eingerichtet und den Spielemodus habe ich auch ausgedrückt. Schauen wir mal, ob's heute läuft. Der stolze Löwe hat schon geschrieben mit der Grafikkarte und Ruckeln und so weiter. Habe die Ehre, Hashtag Netty, Hashtag Vollmann, Hashtag Mosi, Hashtag Henschelbau. Ich weiß nicht, wer der Faulmann ist, aber merci für den Euro, Brudi. Felix! Hab morgen Fahrprüfung mit Bulli! Weidmannsheil fürs Arschgeweih. Ja, ich weiß nicht, wenn's dir so, was? Weidmannsheil fürs, ja, das Arschgeweih, das verteil ich, oder? Felix, merci dir. Herr, passt schon, merci dir. Wer eskaliert denn jetzt? Wer eskaliert denn? Wieso wird denn das nicht angezeigt? Wer war denn das? Was eskaliert denn da schon wieder? Schon wieder irgendjemand mit einem. Flo? Sis! Sis. Wie geht's da, Birger? Ja. Nur Bullshit. Und wie geht's da Emma? Ist immer nur ein nervöses Etwas, haha. Erzähl ich dir gleich. Wer ist der Kalte? Punkt, Punkt, Punkt. Darfst du schon schreiben, kalte Muschi. Ruhe jetzt! Wer war denn das? War einer mit 50er? Wer war denn das wieder? Wer war denn das? Ich weiß nicht, wer der Kalte ist. Simon ist gleich fertig mit der Lehre und ist jetzt faul, also Faulmon. Ach so. Okay, versteh schon. Merci. Na, Ruhe jetzt! Wer war denn Kalte Punkt, Punkt, Punkt? Das war 50er, der nicht angezeigt worden ist. Das tut man aber auch nicht über YouTube. Ja? Jetzt hast du grad YouTube 25 Euro in den Arsch reingeschoben. Ah, und ein 50er tut man schon gleich dreimal nicht. Genau aus dem Grund. Fix Leit, was soll ich denn sagen? Herr Kalte Punkt, Punkt, Punkt. Das ist ein neuer Name mit einem 50er, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll. Kalte Schokomill. Wahrscheinlich. Aber ich glaub eher, dass es um e kalti Mumu geht. Hä? Ich glaub schon. Kalte Mumu aa net schlecht. Saufen kannst es net, aber, na, sag's net, Birger. Sag's einfach net. Herzlichen Dank. Bitte hört's auf mit 50er und aufwärts zum Schmeißen. Dankeschön. Dankeschön, okay? Bitte, bitte, danke. Bitte, danke. Herr Kalte, fühlen Sie sich auf die Bandscheibe geküsst. Herzlichen Dank. A Ruh an den Rest jetzt. Jetzt is a Ruh. Flo, wie geht's dir immer? Also mir geht's gut. Es is a bissl heiß da. Ansonsten, ich bin schon so kurz vorm Urlaubmodus. Heit, nächsten Montag und nächsten Mittwoch han die letzten Streams, dann is Sommerpause. Ich werd da noch ein kleines Video dazu machen. Ja, ich weiß nicht, das kommt am Sonntag oder nächsten Dienstag, einen Tag vor dem letzten Stream, irgend sowas, was weiß ich. Wir werden sehen. Herzlichen Dankeschön, herzlichen Dankeschön. Deutsch, very, very nice. Was wir jetzt tun? Auf euch. Ah, köstlich. Köstlich. So, jetzt sind wir wieder mit runnergefahren. Passt. Was? Heit wird jetzt Viech zerpimmelt, schreibt der Gollmann. Grollmann oder Gollmann? Gollmann. Marina Wild schreibt: Deri, bist du die kleine Schwester von der Gina? Bitte sag ja. Dann hab ich endgültig meine Bekanntheit durchgespielt. Dann hab ich's durchgespielt. Wenn die, wie heißt's? Marina Wild. Marina Wild ab jetzt. Dann hab ich's geschafft. Was ist denn jetzt auf einmal wieder? Oide Kniascheim. Schiaß net wieder de Ritenosch. Herr Kulzer Sepp! Kulzer Sepp! Ja, ich probier's halt, aber wenn's davonläuft, muss ich ja mit Osch zünden. Hashtag Berlin Squad. Wenn er davonläuft, muss ich mit Osch zünden, das hilft nicht. Merci, wer war der andere? Der Patrick schon wieder. Nein, nicht der Paprika schon wieder. Merci. Merci, Leute, jetzt chillt. So, was ist jetzt der? Jetzt haben wir gar nicht lange angeschissen auf 10 Minuten warten. 10 Minuten ja, 10 Minuten nein, leckt's wieder am Arsch. Was ich euch sag, jetzt gehen wir wieder rein. Gehen wir ein wenig wieder rein. Also, ich hab mir halt Folgendes ausdenkt. Ich hab mir gespielt. Oi! Birger, ruhig, wir moinen's ja net bes haben, ja lieb drum. Wir moinen's ja net bes haben, de ja lieb, drum spenden wir. Glaubst du, dass ich das wirklich bes moin? Glaubst du, dass ich das wirklich bes moin? Marina Wild, kannst mich grüßen? Ich weiß nicht, ich hab grad eine Story über dich erzählt. Muss ich da noch Habitäre auch sagen? Nur wenn's der Gina Wild mindestens ihre Tochter, Schwester oder sonst was bist. Dann ja. Habitäre. Ich hab so oft gefragt, nein, sag's nicht. Wir fangen einfach an. So, jetzt hoffen wir erst einmal, dass das Spiel nicht ruckelt. Das ist einmal das Erste. Ja? Neu installiert war's letztes Mal schon. Wir haben den Spielmodus im Windows ausgeschaltet. Vielleicht hilft das irgendwas. Ich weiß nicht, das werden wir jetzt gleich rausfinden. Ja, im Hintergrund ertönt schon. Im Hintergrund ertönt schon. Ah, schöne. Eine widere Musik. Ha? Eine widere Musik. Herr Froschkopf, vergelt's Gott für den Zwickler. Darf ich mitspielen und Grüße aus der Oberpfalz? Weniger Multiplayer, ich werd jetzt gleich erklären, was wir heute machen. Ich weiß nicht, ob ich heute schon mal kurz nach der Hälfte der Zeit einmal einen Multiplayer aufmache, einfach mal zum Test. Was ist jetzt wieder? Ja, ruckelt schon. Haben wir schon so weit. Oder? Ruckelt schon. Ich weiß nicht, wo der Unterschied ist. Wenn ich die Aufnahme mach, also wenn ich ein Video record, machen wir's gleich wieder. Warte mal. Geht einfach nicht mehr. Ich weiß nicht, was kaputt ist. Kaum mach ich Spiel aus, Kodierung überlastet, deswegen sie, das ist so zum Kotzen. Das ist so zum Kotzen, Alter. Ja, muss ich schnell umstellen, ausschalten und wieder einschalten. Das ist so behindert. Birger in a nutshell. Das ist so behindert. Er wird mit Geld zugeschissen und beschwert sich, um mehr zu bekommen. Hashtag geil, geiler Wichser. Ja, das ist wahrscheinlich der Hintergrund. Ich beschwer mich nicht um mehr zum kriegen, aber ich beschwer mich. Das ist richtig. Einfach gemütliche Runden. Herr Firefighter Flo, da haben Sie recht. Merci, merci, nochmal merci. So, ich muss jetzt ganz kurz ausschalten, auf CPU umstellen und wieder zurück. Hast du wieder auf, ja, ich hab wieder auf N weggeschaltet. Ah, da ist kalte Schokomilch. Ich glaub, das ist schon wieder du? Bist schon wieder du? Bist du der kalte Punkt, Punkt, Punkt? Bei mir ist nämlich auf YouTube bloß kalt. Hörst auf jetzt, bitte? Please stop! Please stop it! Dankeschön. Dankeschön. Okay? Dankeschön. Ich schalte jetzt kurz aus, mach CPU wieder umstellen und tu weiter. Ja, das kriegt ihr jetzt wahrscheinlich gar nicht mit. Achtung, 3 Sekunden. Eins, zwei, drei. Mister Minister, bin ich schon wieder da? Get some help, Alter. Get some help. Get some help. Geht's schon wieder? Bin ich schon wieder da? Ich glaub schon, oder? Bin ich schon wieder da. Okay, genauso wie vorher, oder? Der Kumpelblase schreibt: Birger, schwängerst du mich bitte? Das ist so, ja, man muss immer ein bissel, weißt du schon. Was, Google-Suche, Jäger schießt Reh in den Popo mit 0 Results. Pornhub 1000. In den Popo mit 0 Results. Ja, sin mer aber einmal froh, dass da 0 Results kommen. Sin mer uns ehrlich, sin mer froh, dass da 0, 0 Results kommen, ja? So, jetzt fangen mer mal mit dem Spiel an. Ja, ich starte, es fangt zumindest, ruckelt's nicht, ja? Es ruckelt. Ich weiß nicht, was da fehlt. Ich weiß nicht, was ich mir noch für Grafikkarten kaufen muss, damit es nicht ruckelt, und ich weiß nicht, warum's auf einmal anfangt. Völlig behindert. Völlig behindert. Vielleicht ist jetzt zu heiß. Weiß es auch nicht. Keine Ahnung. So, bin schon wieder da. Geht's eigentlich schon wieder? Wo han Twitchler? Han da, oder? Ja, passt. So, schalten mer um. So, habe die Ehre aus meinem super bequemen Hochstand, der ist polstert, ja, innen ausgebaut, geklappt, wunderschön. RTX 2000 Ti. That's cute. Bilder, ich will ein Reh von dir, P. Ja, passt schon, das kriegst du heit. Ja, was ich lustig find, ist, pass auf, Corinna Stief schreibt, RTX 2080 Ti brauchst. Ja. Vielleicht brauch ich die. Vielleicht brauch ich e zweite, meinst? Keine Ahnung, was soll ich sagen? Ich hab eine! Die scheiß 1600 Euro kost! Und ruckelt, wenn ich Stream einschalte, möchtst mich verarschen? Ich weiß auch nicht, was ich da sagen soll. So, fortsetzen, Kinder. Ne? Achtung! Angriff! So. Bin da. So, das Einzige, was ich offstream gemacht hab, ist das, was ich euch schon gesagt hab, was ich gemacht hab. Ja? Und zwar hab ich mir den Außenposten da geholt an dem Zerl. Der Feier, Alter. Gut, dass du Meine Frau nennt, dass Gleisen geiler Scheiß ist und meint wohl zu passen. Merci, Don Bürger. Ja, ja, passt, Alter. Ja, gern doch. Ja, ich bin für euch da. Ich bin für euch da, wenn's mich braucht. Ja, musst du mal den Alten lernen, Gleisen ist geiler Scheiß, damit die Alte sagt so, Vegetarier sein ist behinderter Scheiß. Muss man mal mehr Monkballs fressen. So, Birger, ich will ein Reh von dir. Und genau das werden wir heute machen. Wir haben ja eine Mission gekriegt. Jetzt pass auf. Missionsliste. Die Gerlinde. Ja, Gerlinde hat uns eine Mission hergeschissen. Da sagt sie, Achtung, ich lese vor. Gerlinde Jäger. Conny stellte den Grundbesitzer von Königsberg vor, Robert Sommer. Who the fuck gives a shit? Er will bestimmen, was auf seinem Grund vor sich geht, und es missfällt ihm, dass Damhirsche den Mais seiner Landwirte auffressen. Landwirte? Es sollt eigentlich ein Kollabo geben zwischen einem Hunter Call of the Wild und einem Landwirtschaftssimulator. Dann tät ich das auch spielen. Was hättest du eine RTX 2080 Super mit 11 Gigabyte gekauft? Die ist so um 20% schneller und besser als eine 2080 Ti und kostet das Achtfache wahrscheinlich. Herr YBO, merci, was? Wenn die Vorderlader von hinten in den Reharsch einblasen, weißt genau, der Birger spielt. Also, jetzt, ja, ich glaub, dass der Paulins grad ein bissel grad im Dreieck springt. Ja? Runner vom Gas, Kinder, runner vom Gas. So, er hat sich deswegen an Gerlinde gewandt. Aber da sie sich gerade auf ihrem Buch konzentriert, bittet Conny dich um Hilfe. Ja, wer bittet mich jetzt um Hilfe? Der Bauer Robert Sommer, die Gerlinde oder die Conny? Who the fuck is Conny, Alter? Was weiß ich? Gehe zu den Petershainer Maisfeldern, erlege zwei Damhirsche und verwerte sie. Ja, Kinder, das werden wir doch einmal sauber tun. Tät ich vorschlagen. Ha? Haben wir schon da, ha? Ich werd mir dann sauber einen Waypoint setzen, da werden wir gleich einmal zu dem, das ist ja der kürzeste Weg, wenn du mich fragst. So, zack, das Böhnchen. Und dann haben wir da 400 Meter, Alter, die haben wir mir gleich unten hinten gesprintet ins Eck. Und alles, was wir auf dem Weg sehen, ja, der wird sauber in den Arsch gezunden. Sauber in den Arsch gezunden. Der Mister Minister schreibt: Servus aus Österreich. Kommt wahrscheinlich gleich, wenn's nicht schon angezeigt worden ist. So, dann preschen wir mir jetzt einfach einmal vor. Ja, da tun wir heute gar nicht so lange umeinander wie am Montag. Hab ich genug Munition dabei? Ja. Dann sprühen wir uns gleich mal mit dem Schund ein. Gleich mal Anti-Geruchsspray. Du, das schadt nie. Herr Mister, Mister! Ab in den Chat, Herzerl, Lieblingsnachbarn. Schöne Grüße zurück aus Niederbayern. Nenn die Gerlinde einfach Dolores, ja. So, jetzt pass auf. Ah, stopp, wie viel Geld haben wir? Wir haben noch, ich hab noch, woher denn Geld her? Ich hab offstream nix geschossen. So, jetzt gehen wir mal da ganz langsam. Ich hör meine Grafikkarten schon wieder blasen. That's what she said! Oh, die Atmosphäre in dem Spiel ist so schön. Die ist so schön. Die ist so schön. Der Delos schreibt: Kannst du schwimmen? Also ich selber kann sehr gut schwimmen sogar. Ob man das jetzt glaubt oder nicht. Ob man ingame schwimmen kann, ich glaub nicht. Da vorne ein Vegerl in T. Haben wir noch. Hammer mir do Spuren irgendwo? Na, müssen mer weiter. Müssen mer weiter, müssen mer in d' Feld ei. Kinder, do müssen mer in d' Feld ei. Wie spät is es überhaupt? Das seht ihr leider Gottes net, weil do mei super Jagerstand davor is. Es ist 13:24 Uhr. Also es ist noch net mitten in der Nacht, auch wenn's so e bissel den Eindruck macht, aber es wird neblig. Ja, es wird e wenig neblig. Fett schwimmt oben. Ja, das stimmt. Dafür überlebt ihr den nächsten strengen Winter net, ihr Zaundirn, Hurensöhne. Ja, ja, hast schon richtig verstanden. Da war e See neben mir, ja, das stimmt. Der See neben mir, das stimmt. Ich hätt eigentlich probieren können. Ich glaub, das hab ich am Montag schon gefragt, oder? Oh. I see something. Untersuche Spuren, um die Bewegungen von Tieren nachzuvollziehen. Mir hammer nur noch 100 Meter von die Felder entfernt und da links, ich weiß net, was mir da angezeigt wird. Warum wird mir da was angezeigt? Warum hab ich da so e Spur? Versteh ich net. Da, der Archi 4 schreibt, ingame kann man net schwimmen. So. Ah, da han Spuren. Da han Spuren. Spuren han schon mal gut. Jetzt hoff ich, dass die da nach oben führen. Das war von Vorteil. Fußspuren, trabend. Ja, da hinten lauft ma net, ich muss ja mitten ins Feld ei, Kinder. Machen wir uns einmal einen neuen Waypoint, mitten in die Felder gehen wir. Mitten in die Felder rein, Kinder. Da müssen wir da hinten, das hilft uns alles nix. Schau dir die Grafik an, da kriegst du einen Ständerzellzeppen in den Hosendirndl drin. Was war das jetzt wieder? Der Bambi! Kollege kauft ein Zelt, das ist ein mobiler Außenposten. Kann man sich da hinporten? Kann man sich zu Zelten, wenn man's dabei hat, also Schnellreise hinmachen? Hab ich so eins net mitgenommen? Jetzt wart einmal. Transportable Gebäude. Da, Elite 2 Zelt. Elite 2 Zelt. Das stellen wir mir mittendrin auf. Kann man sich dann da reinsitzen und dann sehn se dich net, oder wie? Hey, Alter, man kann schon schwimmen, also ich hab's gemacht. Dann müssen wir das nächste Mal, werden wir's rausfinden. Kinder, das nächste Mal werden wir's rausfinden. Jetzt holen wir uns erst einmal da auf 60 Meter die Sehenswürdigkeit, was auch immer das ist, und da haben wir neu. Was haben wir da? Reh, Brunftschrei. Wir brauchen kein Reh, wir brauchen, das ist wieder ein geschissener Jagerstand, den brauch ich nicht. Komm, das ist die perfekte. Perfekt, das hätt ich mir sagen müssen. Da hätt ich das Zelt letztes Mal schon aufgestellt. Wenn man sich da, das ist ja geil. Da kannst du ja immer heimporten, kaufst da Munition und so und portst die wieder zu. Das ist ja super. Super awesome Schissel, Alter. Hab ich nicht gewusst. Ja, wieder was gelernt. Da haben wir wieder etwas gelernt. Auf alle Fälle haben wir da irgendwo ein Reh gesehen. Das Reh mag ich aber nicht schießen, sag ich dir, wie's ist. Petershainer Maisfelder. Das sind aber komische Maisfelder, du. Was ist? Reh, Reh mit Warnruf. Die han ganz nah, die han nicht weit weg. Jetzt muss ich mal ein bissel lauter machen. Ich muss jetzt mal ein bissel lauter machen, damit ich da mehr Steps hör. Ah, bei euch wird's, glaub ich, nicht lauter. Wie ist bei euch der Sound? So von der Umgebung, hört ihr den Fuchs schreien? Hört ihr die Fuchsen schreien? Jetzt pass mal, Obacht, jetzt tun wir mal das Fernglasl her. Mit dem spottet man die Viecher irgendwie leichter, weil die dann so umkreist werden. Aber wir gehen jetzt da einfach mal. Jetzt tun wir nicht sprinten, wir gehen einfach ganz normal. Da machen wir einen roten Strich. Schon wieder ein Warnruf vom Reh. Zefix, ich seh euch nicht, Reh. Was hast du da? Ein Haufen Kacke. Losung vom Damhirsch. Frisch. Er ist frisch, Alter. Schau dir das an. Han das seine Spuren, möcht ich sagen. Han das seine Spuren? Ja, Alter, da müssen wir noch, da müssen wir nei. Da müssen wir einmal einen Damhirsch schießen. Mir schießen mir heit zwei Damhirschen, ob's möcht's oder nicht. Wo ist der hin? Damhirsch, trabend. Der ist ja da hinten drin. Ja gut, das sind alle nur die Felder. Es ist schon ein Unterschied zwischen Damhirsch und Reh, oder? Nicht, dass ein weiblicher Damhirsch Reh genannt wird. Oder so. Keine Ahnung! Ich bin kein Jäger! Seien wir mal froh drum, dass ich keiner bin! Wer war jetzt das wieder? Der Händschesepp. Erschreckt der Sound die Rehlein, Hashtag Netti. Also mein Geh-Sound, ja. Wenn ich zu nah dort bin und das Sprinten anfange, dann laufen sie weg. Und sie können meinen Geruch wahrnehmen, was man rechts unten, da ganz unten, der grüne Kegel, der da zeigt so, der zeigt momentan straight nach Süden, also genau in die Richtung. Das heißt, da riechen sie mich. Man kann auch im Zelt Munition kaufen. Okay. Hab ich auch nicht gewusst, schau her. Wir müssen, ja, das scheiß Reh. Das Reh da hinten kann einen Warnruf aushauen, wie's mag. Das ist mir wurscht. Mir müssen dene Spuren da noch. Dene müssen mir noch, mir müssen en Damhirsch. En Damhirsch scheißen. Oh, Trabant. Wenn der da umeinander trabt, dann is er schon über alle Berge. Aber das Gras is noch zammdruckt, schau hin. Der hat das Gras zammdruckt, der Teufel. Da hinten sin seine Spuren. Da seh. Oh. Der Motorsaagesepp. Der Motorsaagesepp, der holzt im Holz umeinander. Okay, net sprinten, Birger, mir gehen da jetzt ganz ruhig noch. Ganz ruhig noch. Irgendwann findt mer en schon. Den findt mer schon. Jetzt pass auf. Da is er gegangen. Oh, da war er schon wieder gehend, okay. Müssen mir mal dahinter spähen, vielleicht bewegt sich was. Also bewegen tut sich nix, aber da is er. Weiß jemand, wie lang das dauert, bis sich das Gras wieder aufstellt? Bitte sag statt Warnruf Anruf. Das Reh ruft an! Es mag keiner in den Arsch eikriegen! Birger, schieß mir net in den Arsch ei! Ah! Was ich da drauf sag? Okay, that's some creepy shit. Das war der Brunftschrei des Fuchses. Der Fuchs hat mich einfach angeschrien. Der hat einfach zurückgeschrien. Ich hab da wie ein Reh. Und er wollt mich vegeln. Ich weiß net, was er wollt. Ich weiß net, was er wollt. Ich brauch kein. Oh, da is ein Zelt, schön. Stellen wir mal das Zelt auf, schauen wir, was passiert. Jetzt pass auf. Jetzt gehen wir da mal viere da. Das ist aber seltsam aufgestellt. So, jetzt pass mal auf. Stellen wir, ja. That's some fancy tent. Look at this. This is a fancy tent. Ja, schau hier, da kann man tatsächlich, kann ich jetzt einfach reinsteppen, oder wie? Schau dir das an. Schau dir das an. Brudi! Brudi, gib dir! Gönn dir! Ich hab sogar einen Schlafsack dabei und Laternen. Auf Ausrüstung zugreifen. Ich kann da wirklich einkaufen, Alter, das ist super. Alter, das ist ein super, das Zelt. Wieso hab ich überhaupt ein Zelt? Ich hab kein Zelt gekauft, keine Ahnung. Tarnzelte. Hab ich den DLC oder was? Ich hab keine DLCs gekauft. Spiel, was möchtest denn du von mir? Lass mich. Das nehmen wir wieder mit. Packelt's ei. Freilich, das nehmen wir, das packelt mir ei. Wir müssen einen Damhirschen verfolgen. Das dauert mir schon wieder alles zu lang da. Wir gehen jetzt in normaler Schrittgeschwindigkeit in die Spuren danach. Haben wir da überhaupt noch in dem Jagdgebiet? Ja. Da, das war ein Fußspur. Da war schon wieder trabend. Das heißt, vorher trabend, dann gehend und jetzt wieder trabend. Vielleicht hat er uns schon erspäht und ist davongelaufen. Die Frage ist jetzt, wie weit, dass wir dem natürlich nachgingen. Ich weiß nicht. Ja, passt schon. Der Birger stellt ein Zelt auf. Ich lass das einmal. Merci dir. Jetzt pass auf. So, jetzt hab ich seine Spuren verloren, oder wie? Ich seh nix mehr. Da ist er entlang gelaufen. Muss ich mal auf mein Handy schauen, da werden nämlich die Spuren auch angezeigt. Ich weiß nicht, ihr seht das ein bissel. Ich hab da so ein GPS am Handy da unter mir. So. Ach, Fexi! Fexi! Der Birger Sepp, magst du mal Until Dawn zocken? Zwischen Arschloch und Beidel hängt ein Kreitel. Fexi, erstens, 25 sind zu viel. Fühl dich geküsst, herzlichen Dank. Until Dawn tät ich gern spielen, ich hab aber leider keinen PlayStation Controller, das haben wir schon einmal ausprobiert. Und ziemlich früh brauchst du dieses Touchpad auf dem PlayStation Controller und ist nicht gegangen. Ich hoff, dass Until Dawn demnächst für den PC kommt. Ich hoffe. Bitte nicht 25 Euro schmeißen. Vielen, vielen lieben Dank, okay? I'm serious, vielen Dank an euch alle. Und an den Paul H. auch für den, dass er meine Facecam zum Lachen bringt. Das freut mich. Press F für die Facecam. So. Ich sag's euch, wie es ist, wir haben die Spuren verloren. Wir haben die Spuren verloren. Schau, so. Keine, da eins. Ha! Hab dich schon, du Arschlochviech, du! Da bist lang. Ja, du hast ja da, ich weiß nicht, man sieht da schon irgendwie so einen Trail durchgehen, wo der gelaufen ist, aber so hundertprozentig. Ich hör aber auch nix. So, kann man, an die Pro-Gamer, kann man mal, was Daniela Schneider schreibt, man sieht es nicht gescheit, aber egal. Ja, ich denk mir, ich hab's ja auch gesagt, ich weiß, dass man's nicht gescheit sieht, aber dass ihr eine Vorstellung davon habt. Kann man, das ist ja für Hirschen, das ist dieser Spacko-Ruf. Keine Ahnung, das ist ja für Hirschen. Lockt das Damhirsche an? Ich hab da keine Ahnung. Jetzt gehen wir da noch mehr. Da ist er durchgelaufen. Ich mein, ich seh's ja. Ich seh's ja, ich seh's ja mal. Da schau hin, da ist er hinter. Ja, dann passt's eh. Dann redn mer doch, dann redn mer mit dem Ding noch und schreiben ein wenig. Irgendwann schreit er schon zurück. Vielleicht, was auch ziemlich geil wär eigentlich, wenn mer so eine Futterstelle finden. Und da ist garantiert irgendwo in dem Feld eine so eine Schlafstelle oder so. Wenn mer da jetzt runnergehen, jetzt verfolgen mer ihn mal noch ein, zwei Minuten. Vielleicht sehen mer was, vielleicht auch nicht. Aber so wie mer das anschaut, der rennt da nur heraußen, der rennt da nur heraußen am Rand umeinander. Den, wenn mer schießen, was haben mer da? Was haben mer da? Was ist das? Der Fuchsen ist da gegangen. Ja, das ist alles nix. Jetzt gehen mer mal mitten ins Feld rein. Und schauen mer mal, da gibt's mit Sicherheit Futterstellen oder Ruheplätze von den Viecher. Und dann schauen mer mal. Wenn's ist, dann stellen mer unser Zelt auf, schlafen mer unten und stehen mer zur richtigen Zeit wieder auf und schießen mer aus dem Feld raus. Was haben mer da? Ah, Fuchsenschiss. Ich hab den Fuchsenschiss. Was haben mer da? Da hab ich was erspäht, das sag ich. Okay, war bloß ein Stauern. Verzeihung. Verzeihung, war bloß ein Stauern. Der Herr Riesinger schreibt, mir hat heit mein Freund ein Nerv auf den Kopf aufgehaut und ich hätt fast eine Platzwunde gekriegt. Was, ein Nerv? Also, du meinst ein Nerfgun. Er soll dich damit abschießen und nicht aufhauen, du Zipfel. Bambi! Für die Damhirschen brauchst du die Geweihrassel. Ah, stimmt. Ja, ich hab kein Geld dafür. Jetzt steppen mer mal da um in die. Da ist scheens Open Field, schau hin. Da werden mer den erst einmal was erspähen jetzt da. Das gibt's ja nicht. Mann, das gibt's ja immer den erst nicht. Irgendein Futterstell oder so. Ich find's sehr interessant. Wir spielen jetzt seit 20 Minuten, wahrscheinlich sogar schon fast seit einer halben Stunde. Haben wir noch kein einziges Viech nicht gesehen, aber es sind 963 Leute da. Best Game ever. So, jetzt spähen mer mal in den Haufen weiter. Schauen mer mal, was mer da haben. Haben mer da was? Ich glaub nicht, dass mer da was haben. Schau sie einmal an. Schau sie einmal an. Nix ist da, nix. Kruzifix nochmal. Das gibt's nicht. Da, warte, da unten ist ein Schädel für Wildwechsel. Also Wildwechsel-Schädel, aber kein einziges Viech hab ich noch nicht gesehen. Ich weiß es auch nicht. Naja, der Jäger braucht Geduld, Alter. Der braucht Geduld, da kannst du sagen, was du magst. Und ich mag auch nicht auf Reh schießen, um ganz ehrlich zu sein, weil dann ist nämlich das Gebiet bejagt und dann hauen die anderen Viecher ab. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Ja, passt schon. Birger Stream ist, wenn es Bambi Jagdtipps gibt. Ja, was? Da ist was, da ist was, da haben wir. Merci dir. Was haben wir da? Oh, das schaut doch vielversprechend aus. Das schaut auch ein bisschen so aus wie abgelutschte M&M's. Ja, hab ich das schon mal, Losung, Damhirsch, sehr alt. Ja, Kruzifix, Alter. Wo haben sie, die Arschlöcher? Ich schieß euch in den Arsch ein. Zefix, die müssen doch da irgendwo umeinander gimpen, das gibt's ja nicht. Bewegen wir uns einmal da um, hä? Holen wir uns das, dann holen wir uns das da unten. Da auf dem Weg werden wir den erst einmal irgendjemanden finden. Das laufen wir. Da laufen wir. Da laufen wir, vielleicht haut irgendein Hirsch sein Drohruf raus. Und wenn wir 2 Stunden brauchen, Kinder, ist mir scheißegal. Kann man eigentlich die Vögel runterschießen? Nein, ich schieß jetzt nicht, weil sonst verjagen wir wieder alle. Dann nehmen wir jetzt unser Hirschtröte. Achtung! Das kann kein Mensch nicht nachmachen. Kann das jemand nachmachen? Ich weiß nicht. Anten! Schöne Flügelformation! Stukas! Oh mein Gott! Er kommt direkt auf mich zu! Alter, ich triff ja nie, die, schau mal, wie die ruckeln, nein, die besoffen. So, normal, da schieß ich nicht, Alter. Da brauch ich hier Schrotflinten. Ja, Anten jagen wir auch noch irgendwann. Find erst einmal einen alten Hirsch und schieß. Das ist wichtig. Bambinetti! Digga, du wirst doch wohl nicht auf mich schießen. Na, da darfst du dich aber täuschen. Wenn du mir deinen Arsch zeigst, da schieß ich rein, dass du sagst, leck mir am Arsch, hat der reingeschossen. Es ist nur eine Frage der Zeit bis zum ersten Strike. Hashtag Reimemonster. Da, jetzt weiter. Das gibt's ja nicht. Hirschen, wo sind denn die Hirschen? Was tut denn da schon wieder im Wald so? Kinder, ich mag kein Horrorspiel schießen. Was hab ich jetzt gesagt? Horrorspiel schießen. Birger, bist du vielleicht ein bisschen geistig behindert? Okay, da ist ein Jägerstand. Das ist schon mal ebbes. Ja, das heißt, jetzt pass auf. Das heißt, da gibt's irgendwas. Ja, zu irgendeiner Zeit auf dem Feld müssen irgendwann Viecher umeinander. Das gibt's nicht anders. Weißt du, was wir da jetzt tun? Mir marken ma uns jetzt die Stell. Mir marken ma uns jetzt die Stell, das hammer schon. Und irgendwo da muss doch, wie soll ich sagen, en Schlafplatz oder so geben, weil zur Gaudi steht dieser beschissene Jäger gstanden. Fend for life, beste Facecam. Freut mich, Dankeschön. Like if you like the facecam. Best facecam ever. So, jetzt pass auf. Da is gar nix, gell? Da is sprichwörtlich gar nichts. Net einmal keine Rotfuchs, Warnruf. Jetzt pass ma mal Obacht. Jetzt luren ma da einmal viere. Das is ja unmöglich, den Fuchs da in dene hohe Dinger zum sehen. Das kannst du ja vergessen, Alter. Wie sollst denn du da was sehen? Sag, wie sollst denn du da jemals irgendein Viech sehen? Sissi-Wuser, hast nix versäumt, Alter. Wir haben auf den Spuren des Damhirsches, sind wir. Auf den Spuren des Damhirsches. Ja, du kannst noch so viel Warnrufe außerhauen, Herr Rotfuchs, das is mir scheißegal. Ich möcht net auf di schießen, ich brauch, da hammer Spuren, da hammer Spuren. Han die hoffentlich vor etwas anderem wie dem Fuchs. Ich mag net den Fuchs. Hau ab, Fuchs! Was is das? Fußspuren, Rotfuchs haben. Ja, Kruzifix, hau doch ab dann. Hau doch ab! Ich mag keinen Rotfuchs, ich mag den Damhirsch, Sepp. Da, einer in die Richtung, der andere in die andere Richtung. Was habt ihr da im Feld? Darf ich das einmal in Erfahrung bringen, Herr Rotfuchs? Wollt ihr hier vielleicht fortpflanzen? So nicht, gell? Was haben wir da? Rotfuchs, Losung sehr alt. Nee, ich weiß jetzt auch nicht. Wer war das wieder? Der Herr Gottlieb. Servus, Birger. Wir hatten aktuell immer Montag und Mittwoch das Ritual bei deinen Streams, dass einer von uns dreien für alle Ü-Eier besorgt. Geiles Ritual, Alter. Jetzt bekommst du das Zeug im Sommer nimmer. Vorschlag für ein neues Ritual. Stamperl Uso. Was machst du so? Oh. Oh, schau. Oh, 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 oh. Geruch. Ist der Text hinter mir? Der Text hinter mir, ich les vor. Ich kann nicht vorlesen! Wo ist der Text jetzt hin? Wo ist der Text jetzt hin? Die haben einen Geruch bemerkt. Irgendjemand hat gesagt, das Geruchsspray hält eine halbe Stunde lang. Und da haben wir einen Schlafplatz. Ich hab was entdeckt. Ich hab was entdeckt. Wir haben was entdeckt. Wir haben was entdeckt. Der Fuchs hat einen Warnruf rausgehaut, das ist mir aber scheißwurscht, weil der scheiß Rotfuchs, der kann mir mit Kreuzweis von oben nach unten. Was haben wir da? Bedürfnisgebiet. Rotfuchs ruhend von 11 bis 15:30 Uhr. Das heißt, auf dem Feld, da ruhen sich quasi Rotfüchse aus. Deswegen steht dieser Hochstand da dort. Das heißt, da werden wir keine Damhirschen nicht finden. Das heißt, wir gehen jetzt einfach wieder, jetzt gehen wir mal da runter, Wegpunkt setzen, holen wir uns den POI da, Point of Interest. Den Rotfuchs, den lassen wir, so einen haben wir letztes Mal schon geschossen. Außerdem, was die denn die da? Weiß ich nicht. Wird schon wieder gevegelt. Da hauen wir jetzt ab, den Rotfuchs lassen wir in Ruhe. Für Rotfuchsen sind wir nicht da und ich mag mit dem Schuss jetzt die anderen Hirschen nicht verjagen. Das gibt's aber auch nicht, wir brauchen einen Damhirsch. Nein, der arme Fuchs, nein. Armer Fuchs, die lassen wir in Ruhe. Ja, so geht's natürlich nicht. Außerdem, wie gesagt, haben wir keine Chance, nicht, dass wir den da in dem hohen Feld da schießen. Den sehst du ja gar nicht. Da braucht man irgendwo High Ground und den hast du nirgends gescheit. Da müssen wir vielleicht irgendwann einmal den Hochstand aufstellen. Also wie gesagt, Smurfland schreibt, POI nicht Person of Interest oder Point of Interest. Deswegen. Person of Interest hab ich ehrlich gesagt noch nie gehört, keine Ahnung. So, jetzt holen wir uns einmal das Ding da. Und was auch immer das ist, keine Ahnung. Der Erbe von Königsberg. Robert Sommer ist der möglichen Erben der Adelsfamilie von Königsberg. Er vergibt Jagdlizenzen. Haben wir's letztes Mal schon gehabt. Was soll denn der Scheiß? Was soll denn der Scheiß? Ja, jetzt weiß ich's auch nicht. Da müssen wir nochmal zurückstreifen. Da gehen wir jetzt da mitten durchs Feld durch. Wegpunkt entfernen, Wegpunkt setzen. Da gehen wir rein. Da gehen wir durch. Da finden wir schon noch ein Bedürfnisgebiet. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Wir müssen uns nur gedulden. Ja, ich muss zwar währenddessen ziemlich viel Bullshit schmatzen, aber das hilft nicht. Sonst laufen die Leute wieder davon. Weißt du eh, wie es ist. So, da haben wir auch schön High Ground, da haben wir auch schön High Ground, schau hier. Vielleicht ist aber auch die falsche Zeit für Hirschen, hä? Hat jemand einen Tipp? Hat jemand einen Tipp, wann die richtige Zeit für Hirschen ist, Alter? Hat jemand einen Tipp? Wie schauen wir aus? Ich seh nämlich da auch keine Spuren und nix. Und bei die Rehrl und Ding, da waren wir letztes Mal in der Früh unterwegs, oder? Ja, da waren wir letztes Mal in der Früh unterwegs. Was haben wir da? Bambi! Stop it! Bambi, noch ein kleiner Tipp. Wenn der Hochstand 2100 kostet, ist er Hochstand und bei 1700 ist so ein kleines Hütterl, was komplett unnütz ist. Also wenn du Geld sparen willst, bau nur die Hochstand für 2100 auf. Oh, okay, macht Sinn. Herzlichen Dank für den Tipp. Ich werd's gnadenlos vergessen, aber du weißt es eh. Mr. MK2, Uso ist schlecht, weil zwei von uns noch fahren müssen. Shisha ist auch wieder mit am Schlüssel. Dann, was tut denn da so? Dann muss einer von euch jede Runden, jetzt mal an einem anderen Tag, eine Runden Chips und Cola mitnehmen. Chips und Cola ist gut. Kann man brauchen. In der Regel. Ja, weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt machen wir einen Pro-Gamer-Move. Ich glaub, dass die Reh mehrer in der Früh unterwegs sind. Dämmerung oder in der Nacht, sagt da wieder einer. Aber die Reh haben wir letztes Mal in der Früh beim Fressen erwischt. Moin ich. Jetzt pass auf, tu mir unser Zelt her, das stellen wir jetzt eiskalt einmal da her. Dann schlafen wir mal eine Runde mitten am Zelt. Was sagt ihr? Was mich interessiert, kann man aus dem Zelt rausschießen? Ja, nicht so hundertprozentig. Es tät gehen, aber nicht so hundertprozentig. So, jetzt pass auf, jetzt schlafen wir mal, schlafen wir bis am nächsten Tag, nehmen wir 8 in der Früh, hä? 8 in der Früh ist doch gut. Hoppala, machen wir so. So, 8 in der Früh. Was, das kostet was! Es kostet was, dass ich mich ausruhe! Ja, bist nicht du besoffen? Machen wir 7. Machen wir 7. Das muss gelangen. Und jetzt ist 7, oder was? Jetzt ist 7 in der Früh. Ernsthaft? Ja, schnell gegangen. Ja, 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 mitten in der Früh, oder? Mitten in der Früh, oder? Ja, pack ich mal wieder ein und gehen wir rundum. Dammhirsch, du kommst mir nicht aus heut. Wenn's das Letzte ist, was ich tue. Wenn die mir die Mission gibt, dass da Dammbürsten zum Schießen sind, dann muss es aber hergeben. Außer das Spiel ist besoffen, dann natürlich nicht. Wo bewegen wir uns hin? Da bewegen wir uns hin. Da bewegen wir uns um. Das ist ein guter. Das ist ja immer ein guter, glaub ich. So, los geht's. Tür durchs Feld. Da werden wir jetzt nicht irgendein Rehviech finden. Wenn, dann gleich 5, 6. Naja, also, viel zu spät, geh weiter. Geh weiter, ich werde euch darauf hinweisen, wenn ich jetzt dann ein Bedürfnisgebiet finde, wo genau drinsteht zwischen 6 und 9. Werden wir schon finden. Werden wir schon finden. Nur aus seine Fehler lernt man. Ja, ich mach nur Fehler. Deswegen bin ich so schlau. So kann man es auch scheren. Aber es ist halt sprichwörtlich gar nichts da. Also gar nichts. Was möchte denn Gerlinde von mir? Kein Mensch frisst dem Dr. Sommer seine geschissene Feder ab. Gerlinde, bist du schon wieder besoffen? Oh, der Major Leon schreibt: Birger, mit deinem Zelt musst du aufpassen, das verscheucht die Viecher in einem Umkreis von circa 400 Meter. Alles klar. Also kann man nicht, außer Tarnzelter wahrscheinlich, oder? Die nicht. Kann man das verstecken? Also wenn ich das in Stau reinstelle, dass das nicht so sichtbar ist, ist dann genau das Gleiche? Ja, das B für Birger steht in Schlau. Das hast du richtig erkannt, Bambi. Es ist halt aber rundrum sprichwörtlich gar nichts. Ich seh keine Spuren, ich seh keinen Scheißhaufen, ich seh überhaupt nichts. Ich mach jetzt da einen Vollsprint durchs Feld durch. Ich hör keine Brunftschreie, ich hör nix. Was ist für ein Scheißgebiet da? Hab was erspäht. Meine Adleraugen haben was erspäht, Kinder. Jetzt pass Obacht. Ja, hab schon gehört. Da, Reh. Dann schießt mer's Reh. Ja, Reh, jetzt hast du ihn verkackt. Da, schau hin, hab dich. Oh, das hat sogar ein Geweih am Kopf, schau hin. Das hat ein Geweih am Kopf. Jetzt pass Obacht. Jetzt der mir ihm das Piepsi raus. Piepsi. Dann sprühen wir uns ein. Wir sprühen uns ein. Der Wind geht genau in unsere entgegengesetzte Richtung. Das ist super. Das ist super. Jetzt pass auf. Jetzt der, du ihm das Reh weg. Das der mir weg. Das der mir weg. Wo ist die hin? Ich seh's nicht mehr. Wo ist denn? Da ist. Schau sie mal. Hey, ich seh's ganz klar, ich seh's ganz klar, ich seh's ganz klar. Also jetzt pirscht man so, damit einmal irgendetwas. Ganz leise un langsam. Da is, schau mi. Schee, schee, schee. Oh, es kommt direkt auf mich zu. Ich glaub, es sieht mich net. Ich bin da ganz gut getarnt, glaub ich. Oh, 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 oh. Schee. Das, liebe Kinder, ist ein... Kennen, is jetzt a dumme Frage wahrscheinlich, aber ich kenn mich halt net aus, hab mich net damit befasst. Kennen Rehe, nennt man, is das a Rehbock, oder? Kennen nur Beckgeweihe haben? Ich weiß das net. Aber a Weiberl kann koa Geweih haben, oder? Ich glaub net. So, Kinder, jetzt mein ich, wird's Zeit zum Scheißen. Kinder, au, jetzt geht's da so in den Stau nei. Du bleeds Rindviech. Müssen wir a bissl links gehen, dass ich sonst nimmer seh. Psst, psst, psst. Ich seh's nimmer. Ich seh's nimmer. Wo is er jetzt hie? Wo is er jetzt hie? Die scheiß Viech, Kruzifix! Da is er, da is er. Hab ihn schon gesehen, ich hab ihn schon gesehen, den Teufel. Schau, schau. Jetzt probieren wir einen Herzschuss. Probieren wir einen Herzschuss. Probieren wir einen Herzschuss. Da war noch eins! In Arsch, ey! Ich wackel so, wer soll denn da was treffen, Alter? Geh weiter, Alter, was ist denn da? Aber den einen haben wir. Einen Hirschbock, den haben wir! Jetzt schauen wir mal da noch rein, ob das noch irgendwo da umeinander rennt. Ich seh's net. Ich seh's net! Da was. Da is der Fuchsen. Der Fuchsen. Fuchsen, das hilft uns jetzt alles nix. Fuchsen, das hilft uns nix. Da machen wir jetzt einen Lockruf. Das ist der Ton eines sterbenden Hasen. Scheiß auf den sterbenden Schwan, wenn du den sterbenden Hasen haben kannst. Wo is jetzt der Fuchsen hin? Den Fuchsen holen wir uns auch noch. Vor 5 Sekunden hab ich noch gesagt, mir schießen net drauf, aber da is er. Jetzt pass ihm Obacht, Alter. Jetzt pass ihm du Obacht. Wie soll man das jemals? Da am Hirsch, da am Hirsch, da am Hirsch, da am Hirsch, da am Hirsch auf 12 Uhr! Der hat getroffen. Ich weiß, dass er getroffen hat. Ich weiß, dass er getroffen hat. Da läuft's! Hab die schon gesehen? Die kriegen wir schon. Du, ihr müsst metzen! Ihr müsst metzen! Jetzt muss ich erst mal den anderen Hirsch aufglauben. Wo is der? Ich seh ihn net. Da is er. Schnell! Das muss schnell. Birger, das muss jetzt schnell gehen. Was haben wir da? Ja, war kein Herzschuss, aber war ein Lungenschuss. Muskel, Lungenflügel links. Ein männlicher Hirsch, Reh, Klasse 3. 29,7 Kilo. Schwierigkeit 2, extrem leicht. Spiel, du kannst mir mit dem Arsch lecken! Was extrem leicht? Deine Mama is extrem leicht. Nicht rumzukriegen vielleicht. Bitch! So, jetzt halt, wo haben wir auf das Reh geschossen? Irgendwo da. Da müssen Blutspuren am Boden sein. Gibt's nicht. Gibt's nicht. Da, da. Ich weiß genau, wie es ist. Ich hab da mindestens in den Arsch geschossen. Mindestens. Da, da. Haben wir schon. Spur untersuchen. Da, da, blitzt schon, blitzt schon, du. Blutspur. Ah, sehr gering. Ah. Herr Tötterl, vergelt's Gott. Hilfe, es läuft direkt von mir weg. Es läuft direkt von mir weg. Merci, Herr Tötterl, für den Fünfer. Herr Kulzer, Rehbock hat Geweih und ist männlich. Ricke ist weiblich und hat kein Geweih. Sechster, jetzt haben wir wieder was gelernt. Herr Kulzer, herzlichen Dank für die Erklärung. So, da müssen wir wahrscheinlich bei sehr gering wird das Reh nicht, das wird nicht, also der Damhirsch, der wird nicht, wie soll ich sagen, dem wird nicht viel fein, aber den müssen wir jetzt verfolgen. Den müssen wir jetzt verfolgen und leise sein. Hey Luis, merci dir. Bin der Dritte im Bunde. Meine Chips und Cola haben wir eh immer dabei. Hast du vielleicht noch einen dritten Vorschlag? Erstmal merci. Zweitens, Überraschungsei. Wieso kriegt man die im Sommer nicht? Warum kriegt man keine Überraschungseier im Sommer? Hast den Hirsch am Damm getroffen? Das war a gekonnter Raidl-Shot. Naja, jetzt dun mer wieder olo. Herr Kulzer, merci. Was hammer noch? Was kann ma, liebe Zuschauerschaft, lasst eich einmal für die drei was einfallen, was ma als Ritual anstatt am Überraschungsei mitnehmen kann. Ab in den Chat damit. So, jetzt dun mer unser Hirschtröte wieder außer. Damhirsch, trabend. Da, er bliert da noch. Er bliert schon noch. Er bliert schon noch. Da, mir gehn da jetzt langsam noch hin. Die Stell is halt a bissl besch-, was hammer da? Ja, die Stell is halt a bissl beschissen natürlich. Ah, die kriegen mer schon. Ja, du musst halt a bissl an den Waldrand vielleicht schauen, da hab ich das annere Reh ja aa erwischt. Und gesehen. Ja, er bliert schon noch. Er bliert schon noch, er bliert schon noch. Blutspur sehr gering. Wer war das wieder? Raiden! Neuer PC rennt jetzt. Das wollt ich hören. Sehr schön. Immer eine ins Viech. Merci dir. Damhirsch-Warnruf. Jetzt müssen mer steit sein. Jetzt müssen mer steit sein. Da vorn sind Damhirschen. Mir sprühen uns noch mal ein, weil das mit der halben, das is a halbe Stund lang gelangt. Stimmt. Warum muss net einer von euch drei jetzt mal wirklich a anständige Brotzeit herrichten? Ja? Oh, oh, jetzt hab ich mich zweimal eingesprüht. Ja, ja, besser zweimal wie keinmal wieder. Was hammer da? Herr Seiching. Statt Überraschungseier, Überraschungsfrei. Nee. Und die arme, arme Sau, die muss jetzt mal anderen zahlen. Ja, da, Warnruf, Warnruf vom Damhirsch. Wie nähert ma sich jetzt zu einem Damhirsch, wenn er einen Warnruf außerhaut? Ich weiß net. Ich weiß net. Jetzt müssen wir erst einmal nachladen. Vielleicht gehen wir auch da auf und nicht direkt drauf zu. Keine Ahnung. Schaut der da, der schaut da, der schaut da über Ding um. Siehst das? Da. Oh. Troffe, du Mistbritschen! Troffe! Da müssen wir gleich noch hin. Da müssen wir gleich noch hin. Das war ein männlicher Damhirsch. Jetzt haben wir schon zwei getroffen. Jetzt haben wir schon zwei getroffen! Einfach no-scopen! 360 no-scope! To your face! Hirsch, bitch! So, jetzt haben wir schon zwei getroffen. Jetzt gehen wir da mal an die Ridge viere und schauen wir, wo er hie is. Der muss ja in die Richtung abgehaut sein. Das sehen wir jetzt auf alle Fälle. Damhirsch, los und frisch. Jetzt verlieren wir natürlich das Tracking von dem anderen wahrscheinlich. Das war jetzt dumm. Ah, Birger, das war dumm. Was haben wir da? Blutspritzer, keine Organe getroffen. Ein Kruzifix. Futtergebiet entdeckt vom Damhirsch. Aha. Ich hab leider keine größere Wumme, das heißt, wir müssen das Viech so zlegen. Ich werd halt da bei denen nicht direkt ins Herz kommen, deswegen schieß ich ihnen jetzt wieder ins Gnack. Ja? Ist das recht? Tät schon sagen. So, da legen wir uns jetzt hin und dann werden wir einen gezielten Schuss ins Gnack einhauen. Wenn ich was seh. Ja, schau ihm hin. Schau ihm hin. Jetzt pass ihm Obacht. So wie ich dir sag, der hat bei der einer hat er gesessen. Bei dem einer hat er gesessen. Die sind da stehen geblieben und gingen da hinten. Das eine ist aber hin. Das eine ist hin. Ich hab's zumindest nicht direkt weglaufen sehen. Ich hab's zumindest nicht weglaufen sehen. Ja, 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 ja. Geh ma langsam hin. Tun ma wenigstens das. Schauen ma mal da ein wenig. Schauen ma, wo ma's erwischt haben. Das werd ich ja nie. Das werd ich ja nie auf einen Schuss killen. Doch, da. Ha! Haha! Bitch, Pro Gamer! Birger Pro Gamer! Birger Pro! Auf den ersten Schuss! Schau dir das an! Wo auch immer der hingegangen ist. Keine Ahnung. Damhirsch, Klasse 4, Geschlecht weiblich, Gewicht 39,34 Kilo. Das darf einmal mit Anlauf unser schwarstes Viech gewesen sein. Bis jetzt. Fellart normal. Verfolgungsdistanz 416,63 Meter. Schwierigkeit 1, trivial. Aber es ist ein Damhirsch. Und wir haben uns ein bissel Geld verdient, wo wir uns jetzt dann Pfeile kaufen können. Was haben wir da für einen Schrei? Da haben wir einen Schrei gehört. So, jetzt müssen mer uns widder ducke. Do han nämlich noch mehrere Damhirschen. Mer kannten eigentlich eem do oben. Jetzt verfolgen mer 's Mandal noch. Jetzt verfolgen mer 's Mandal noch. Ich will sein Geweih. Ich will sein Geweih. Is des, ich kann halt jetzt net abschätzen, ob des zwei, nennt mer des Rudel? Nennt mer des Rudel? Ich hab keine Ahnung, ob mer Hirschen e Rudel nennt. Ich hab keine Ahnung. Sebastian PLM, haha, die Facecam, nice. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Herzlichen Dank und herzlich willkommen. Händschebau, für die drei. Zwei dürfen den Stream schauen und für den dritten muss ein Tinder-Date ausmachen. Des war e saugute Idee. Weißt du warum? Dann hammer immer potenziell en Zuschauer mehr, also ich. Und ihr habt vielleicht irgendjemanden zum Zusammenhauen, wenn's Glück habt. Not bad, Alter. Not bad. Alter, Gordon Shumway, oder des Vieh. Ja, aber do unten han Damhirschen. Die han do unten, Alter. Mir müssen eem do owwe. Was sagts ihr? Den Ruf verfolgen, den Wanderruf verfolgen oder die Blutspur von oben? Also ich möcht den mit em Geweih haben. Ich sag's dir, ich sag's dir. Der Blutspur noch, der Blutspur gehn mer noch. Der, irgendwo do bei die Baam hab ich auf den geschossen, ne? Und den hab ich aa getroffen, weil er zusammengeknickt is, aber dann is er davongelaufen. Hey, davongelaufen, die Matz! Die Huren! Der Hurenbock! Oh Gott. Irgendwo do muss Blut sein. Ich glaub, noch e bissel bei der Viere. Also in die Richtung und do an dene Baam irgendwo hab ich auf eem geschossen. Alle schreien Blutspur. Alle durch die Bank schreien Blutspur. Dann sucht mer Blutspur. Der is ja do irgendwo abgehaut wahrscheinlich. Und han des wahrscheinlich seine Blutspur, also seine Spuren. Was hammer do? Ah, des san zwei verschiedene. Jetzt wär's natürlich geil, wenn mer schon so viel Skillpunkte hätten, dass mer anhand von die Fußspuren erkennen kannten, ob des männlich oder weiblich war, des Viech. Dann tät mer's nämlich wissen, des war e Mandal, auf was ich geschossen hab. Aber nichtsdestotrotz müssten do dann irgendwo Blutspuren sein. Diese zwei Spuren führen in die gleiche Richtung. Und, aber do is kein Blut nirgends. Vielleicht is er aber aa weiter rechts gelaufen. Do is nämlich noch e Spur. Do is, hopp schon, hopp schon, hopp schon. Ja, ja, is schon die richtige Richtung gewesen. Jetzt pass ich am Obacht. Ja, Blutspur aa wieder sehr gering, des war nix. Ich werd, keine Ahnung, wie ich jetzt des eine Reh auf einen Schuss killen hab können. Ich hab keine Organe getroffen, keinen Wirbel. Keine Ahnung. Und bei dem Hirschen, do war ich mir eigentlich schon relativ sicher, dass ich ihm in den Hals geschossen hab, also in den Halswirbel. Und do is dann die Blutung sehr gering. Und ich glaub, ich bin jetzt kein Jäger, ich hab keine Ahnung, ja. Aber wenn ich em Viech in den Hals schieß, dann hat's nimmer lang normal. Was hammer do? Ah, do han noch Fuchsenspuren kreuzen do einer. Schau hie, schau hie. Was hammer do? Blut. So, jetzt gehn mer mal do her. Blutspur sehr gering. Ah ja. Was hammer? Du sollst net die Spur untersuchen, du Spast, sondern den Ruf. In die Richtung san's. Genau in die Richtung san's. Ja, jetzt müssen mer uns abpirschen, Leute. Des hilft uns alles nix. Müssen mer uns abpirschen. Des machen mer in der Hocke und drück auf Sprinten, geht's e bissel schneller. Nostalgie Let's Play, Superchat, merci dir. 3 Schweizer Franken. Weißwurst nach 12 Uhr mit Ketchup. Nice. Kann mer so machen. Aber dann bist halt e Depp. Ich hab morgen den letzten Schultag. Daniela. Ja, ich hab aa nimmer lang. Ich sag's, morgen is der letzte Arbeitstag in der Woch, dann hab ich nächste Woch noch maximal vier Arbeitstag und dann is Sommerpause, ja? In YouTube, in Streamhausen und in der Arbeit. Alter, wird des gut. Des wird so gut, Alter. So, jetzt hab ich die Spur verloren. Nein, hab ich net. Gradaus do owwe, sagt der ich. Tust du mal die Tröte aus? Der Birger hat Speiseröhre getroffen, jetzt hat der Hirsch Sodbrennen. Wirfst ihm ein Packel Maaloxan hin und sagst: „Entschuldigung, Alter. Entschuldigung. Entschuldigung.“ Sag mal, wie schaut denn eigentlich unsere Mission aus? Geh zu den Petersheimer Maisfeldern, erlege zwei Damhirsche und verwerte sie. Ja gut, mir haben ja erst einen. Wird das irgendwo getrackt, dass mer schon einen haben? Net, oder? Naja, dann hilft's aa net. Dann hilft's aa net. Und wir stapfen durchs Feld. Der Nixko schreibt: „Servus, hast schon was erschossen?“ Jawohl. Und zwar ein Reh und einen Damhirsch. Mir san grad auf der Spur eines Rudels Damhirsche, wo ein Männchen mit Geweih dabei is und des möcht ich haben. Dem hab ich schon einen in den Arsch gepfeffert. Ja, er blieht schon ein wenig, er blieht schon ein wenig, aber umfallen wollt er net. Er wollt net umfallen. Nein, er wollt net. Und die san garantiert da weiter links. Und die han da hinter der Kuppen, aber da seht ma halt nix. Da seht ma halt nix! Wo han se denn hin? Da liegt ein wenig ein Schieß am Boden, ich seh's. Da liegt ein wenig ein Schieß am Boden. Ha? Ein wenig ein Schiss. Der Schiss, Alter. Wir brauchen mehr Schiss. Wo is der Schiss? Da is der Schiss. Schau hin. Was haben wir da? Das is ja Rotfuchsschiss. Alter, was weiß ich, wie Rotfuchsschiss ausschaut? Alter, der scheißt aber einen Drumhaufen, Alter. Was geht mit dem? So, weiter jetzt. Weiter jetzt. Jetzt lunzen wir einfach einmal grob da so in den Wald ein. Ja, ein bissel spotten, ein bissel. Da haben wir vorher auch per purem Zufall einen Fuchs gespottet. Jetzt geh einmal weiter viere da, damit ich da mal über den Hang drüber schauen kann. Zefix. Währenddessen laden wir mal nach. Ah ja. Der Damhirsch hat einen Brunftschrei ausgelassen. Herr Damhirsch, da gehst her. Vögelt mich. Vögelt mich ein. Vögelt mich. Ich geb dir, ich geb dir, Brudi. Achtung. Machen wir so. Da unten is er. Da unten is er, der Zipfel-Adam. Er möcht einizipfen. Einizipfen möcht er. Kannst du haben, aber ich zipfe zurück, da pass Obacht. Was wir jetzt mit denen noch? Anti-Geruchsspray. Ja. Hirschsepp, jetzt komm zu. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Wo bist du? Wo bist du? Ich krieg dich schon. Jetzt pass Obacht. Ich kann immer nur mich übrigens wiederholen. Gib dir die Grafik, Brudi. Gib dir die Grafik. Du kannst dich über Simulatoren für Jäger oder Landwirtschaft oder sonst einen Scheiß, kannst dich du lustig machen, wie du möchtest. Ich glaub, ich seh was. Ich glaub, ich seh was. Ich glaub, ich hab was gesehen. Kannst dich du lustig machen, wie du willst. Aber die Grafik is fucking on point, Alter. Fucking legendary. Hab ich da jetzt unten was gesehen oder nicht? Das scheiß Maisfeld! Außerdem, Sommersepp. Schau dir mal dein Maisfeld an. Gesund schaut mir das nicht an. Wen interessiert denn, ob das ein Reh abfrisst oder nicht? Du Arschloch. Seiking, ist das der Chewbacca-Simulator? Ja, ich bin eigentlich ein kleiner Ewok. Ewok on the way. Da hinten is. Ich hab's gesehen. Oh, leck, schau dir das Geweih von dem an. Schau dir das Geweih von dem an. Brudi! Jetzt pass auf, jetzt schreien wir ihm nochmal. Jetzt lassen wir das Reh, lassen wir auch nochmal raus, weil das möcht er ja vögeln, glaub ich. Das möcht er ja pudern. So. Beim Beobachter. Ja, jetzt is er weg. Ja, dem, Alter, dem müssen wir noch. Hast du das Geweih gesehen? Das war legendary! Immer mit der Ruhe. Sneaky peaky as fuck. Aber er hat sich schon von uns wegbewegt. Ich hab jetzt nicht ganz einschätzen können, ob er wegen uns weggeht oder ob er halt einfach generell einfach in die Richtung geht. Aber das is mir jetzt wurscht. Hast du den sein Geweih gesehen, Alter? Ja, schön ruhig noch halt. Das sind doch eh seine Spuren da. Das sind ja die Spuren, mit denen wir schon die ganze Zeit auf der Spur sind. Ha! Spuren, denen wir auf der Spur sind! Prost drauf! Köstliches Ambrosia. So, wo haben wir den jetzt gesehen? Da, grob da drin. Hallo, Gams Luis. Birger, tu dir einen Hund her. Der findet deine angeschossene Krippe pronto. Das gibt's Jagdhund? Wahrscheinlich nicht, gell? Wundert mich. Wunder, es wär eigentlich ein cooles Feature. Ein Jagdhund dabei, der auch mitlevelt und so. Warum gibt's das nicht? Versteh ich nicht. Ja, langsam. Langsam hinten nei, ich mein, der hört uns, der riecht uns und der haut natürlich ab. Und ich möcht den sehen. Was, Damhirsch trabend? Der is doch nicht getrabt. Ja gut, wir haben jetzt auch erst an der Stelle, wo wir ihn erspäht haben. Jetzt hauen wir noch mal ein paar Brunftschreie raus. Herr Schlamminger! Was schreibt er? Merci für deinen 5 Euro. Morgen gibt's wieder gute Moinkballs. Merci fürs Rezept, sind der Hammer. Was is denn jetzt, Alter? Ich hab einfach Black Screen. Jetzt hab ich einfach Black Screen. Deine Verbindung zum Steam-Server wurde getrennt? Was? So e Bsufferspiel! Hey, glaubst du, dass einmal was net kaputt geht hat? Einmal. Jetzt is einfach Steam abgehackt. So, bis wieder lauft. Leit, wenn's eich gfallt, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's eich gfallt, Daumen nach oben da lassen. Würde mich sehr freuen. Für alle Neie, lasst e Abo da, aktiviert Glocken, dann merkt ihr, wann ich online geh. Jeden Montag, jeden Mittwoch um 20 Uhr. Und für die Twitcher, Follow. Falls ihr euch fragt, so, was zum Teufel redet der, ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Ich hab e Schnackle! Ich kann net gscheit reden! So, jetzt is die Frage, wo ich jetzt da, bin ich jetzt wieder in meinem Stützpunkt drin? Oh mein Gott. Hat's das gschossene Rätsel? Ja. Ja, wenigstens das, Alter. Wenigstens das. Okay. Was haben wir da? Bedürfnisgebiet. Damhirsch. Von 5 Uhr bis 9:30 Uhr. Weißt, was wir jetzt tun? Jetzt machen wir's hier hart auf Pro-Gamer. Ja? Jetzt machen wir's gleich mal gscheit auf Pro-Gamer. Wer war das wieder? Der passt schon. Der Steam-Server sagt nein! Das is richtig. Merci dir. Es is 8:37 Uhr, das is mir zu spät. Jetzt machen wir 5 Uhr in der Früh. Ja? Jetzt machen wir 5 Uhr in der Früh. Haben wir ja ein wenig Geld. 5 Uhr. Kann man da nicht 10 Minutenweise abschalten? Nein, kann man wieder nicht. Meine Güte. So. Ausruhen. Nice. Wie viel Schuss haben wir noch? Vier. Ah, da is ja noch halb finster. Schau hin. Ja, aber das wird schon. Wird schon. Wird schon. So, jetzt marken wir uns die Stelle und da laufen wir jetzt hin. Was? 1,8 Kilometer? Du kannst mich am Arsch lecken. Du kannst mich mal am Arsch lecken. Wir können aber mit dem Quad nicht hinfahren, dann verscheicht mer's alle. Ja, hilft nicht. Müssen wir Vollsprint-Healing. Was? Musik ist gerade ein wenig arg laut, aber die hört von selber aus, oder? Also ich hoff, dass es schon wieder leiser ist. Ist besser jetzt? Wo ist der Bogen blieben? Stimmt, ein Bogen kann man eigentlich noch Pfeile kaufen. Ah, ist mir zu weit weg jetzt schon. Mach ich nimmer. Ah, müssen wir den Usain. Mach uns den Usain, Alter. Ja, es dauert 2 Minuten, haben wir da. Es kommt direkt auf mich zu! Hans, get den Flammenwerfer! Da kannst du es nicht bloß erlegen, sondern kannst es gleich hergrillen, ne? Nice! Mister MK2! Punkt 21 Uhr Stream abgegangen. Das passt doch eh perfekt zu der... Stimmt eigentlich, wir haben schon lang keine Busy-Pause mehr gemacht. Schon lang nimmer. So, müssen wir laufen, hilft nicht. Was kann ich dafür, Alter? Wieso merkt sich das Spiel nicht, dass ich da mittendrin im Feld stehe? Das ist auch ein bisschen kacke. Ah, das ist auch ein bisschen kacke. Hilft nicht. Hilft nicht, müssen wir leben damit. Müssen wir leben damit. Pro-Gamer müssen leben damit. Da haben wir vorher keine Spuren nicht gefunden, gell? Wer ist da? Eine Wuldsau! Wildschwein. Das Wildschwein ist eines der weit verbreitetsten und anpassungsfähigsten Säugetiere der Welt. Charakteristisch für das Wildschwein sind der wuchtige Körperbau, das raue Fell und der ausgeprägte Schulterbuckel. Haben wir wieder was gelernt. Alter, eine Wuldsau. Ja, bist denn du deppert? Wenn wir die Damhirschen haben, dann schießt man der Wuldsau in den Arsch. Brudi! Wuldsau! Nice! Ja, eine grilldi Wuldsau hätt ich auch gerne mal. Hab ich noch nicht. Hab ich noch nicht. The Only Black One schreibt: Hey Birger, was für eine Map spielst du? Ich spiel da Hirschhausen, glaub ich, heißt, ne? Oder Hirschberg oder irgend sowas. Irgendwas mit Hirsch. Ich glaub, die einzige Europa-Map, die es gibt im normaler Spiel. Was haben wir da? Naja, der Damhirsch trabt da so ein wenig umeinander. Haben wir noch 800 Meter. Kinder, da haben wir noch 800 Meter, wir müssen uns eh anpirschen. Ja, wir müssen uns anpirschen. Birger, der Hositz ist der Wahnsinn. Hey. Damhirsch, Warnruf. Hätt mer grad fast eiballert, wo ich des gsehn hab. Herr Turbobauer, es ist mir eine Ehre. Au, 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 schau hie, au, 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 der Damhirsch is grantig. Der Damhirsch is grantig, jetzt müssen wir wieder leise sein. Wir haben früher auf Damhirschen gestoßen, als ich das dachte. Der wieder unser Karten her. Schau dir des an. Schau dir des an, der is sogar im Gebiet. Des heißt, der darf zu unserer Quest sein. Einen hammer ja schon. Einen hammer ja schon. Ja, der Brunftschrei raus. Da hauen wir ihm jetzt en Brunftschrei raus. Dann sprühen wir uns mit dem Anti-Geruchsspray ein. Ja, auch wenn der Wind in die andere Richtung zeigt, aber das ist wurscht. Und dann steppen wir mal da durch die Stauern durch und schauen wir, was passiert. Ja, den finden wir schon. Hey, den kriegen wir schon, den Huhn. Du Huhn, du, da gehst her. Ja, und des find ich, da kann ich dann auch nachvollziehen, warum Leut sowas spielen, ja. In erster Linie macht man sich erst einmal drüber lustig über sowas. Meistens. Also, das ist so hart entspannend, Alter. Du schleichst da so durch die Umgebung, alles ist ruhig, gemütlich, Natursound im Kopf. Es ist einfach, keine Ahnung, ein Hirnausspäh, ja? Was Entspannendes. Ja, passt schon. Alter, Pulled Wuldsau is das Beste. Zettel noch. Schon mal gemacht? Ernsthaft? Hab ich jetzt noch nicht gemacht. Ich weiß nicht, wie e Wuldsau schmeckt, e grillde, weiß ich nicht. Birger, rechts waren Spuren, ich weiß schon, ich weiß schon. Aber der Gschrei is von da gekommen. Deswegen reißen wir jetzt da mal in die Ecke drin, da haben wir ein bissel en Brunftschrei raus. Da hauen wir ein wenig en Brunftschrei raus. Gehen wir ein bissel durch die Stauern durch und schauen wir, ob's nochmal schreien. Da han auch Spuren und das han wahrscheinlich, oh, da han das Fuchsenspuren. Wir müssen ja generell in die Richtung. Ich möcht ja zu dem Futterplatz, ja, vom Damhirschen. Was haben wir da? Ja, der Rotfuchs. Einen Fuchsen jagen wir jetzt nicht. Fuchs jagen wir jetzt nicht. Stehen wir wieder auf, gehen wir normal. Stehen wir wieder auf und gehen wir normal. Da. Wo is er denn hin? Die sind da. Ich hab's gehört. Ich hab's gehört. Achtung, Brunftschrei. Brunftschrei. Nicht falsch verstehen jetzt. Das war jetzt nicht abwertend dem Spiel gegenüber, sondern eigentlich positiv, ja? Die han da irgendwo, ich hab Steps gehört, links vor mir und rechts vor mir. Und ich weiß nicht, ob das ein Zeichen ist, dass da Vögel in die Höh fliegen oder ob die wegen mir vielleicht in die Höh fliegen. Weiß ich nicht. Ja, mal ganz ruhig. Ganz ruhig, die han direkt da irgendwo vor mir. Haben wir schon die Maisfelder drin, das passt. Jetzt fangen sie das Ringen an. Ich glaub, da hört man mich auch weniger, wenn mich nicht alles täuscht. Ich bin jetzt schon wieder so greislig auf einem Berg, da wo du nicht gescheit ummisext und die wahrscheinlich direkt neben mir irgendwo sind. Schauen wir mal da hin. Jetzt hat's aber kurz geregnet, oder? Ja, passt schon, merci dir. Ich kann grad nicht, muss ich aufpassen, da muss ich eben aufpassen. Da oben liegt, schauen wir mal den Haufen Scheiße an. Ja, passt schon. Jo, schon gemacht. Musst aber aufpassen, dass sie nicht trocken werden. Am besten Flüssigkeit einspritzen. Das tue ich beim Pulled Pork sowieso. So Apfelsaft-Dingsmischung, die weiß ich jetzt auch nicht auswendig, wie die geht. So oft mach ich ein Pulled Pork nicht. Jetzt pass auf, schau ihm diese. Ah, Damhirschlosung frisch. Vielleicht han sie auch grad weggegangen, wie ich gekommen bin. Der Gechillte, merci dir. Merci dir, Herr Grotzer, Hirn aus. Heit keine Ausred, wird ausnahmslos gegossen. Ich hör's, ich hör's, ich hör's. Psst, psst, psst. Da unten irgendwo. Ich hab schon wieder Steppen gehört, aber ich war. Die han auch so schwierig zum Entdecken in dem Damhirsch Sepp, ich krieg die schon, ich krieg die schon, du Matz. Scheiß Regen, ich hör nix. Habt ihr das Viech gesehen? Ich hab doch gesehen! Oh, leck, Alter, Jetzt fangt des Regnen an! Schau nur an! Schaut's eich an! Ich hab's doch gewusst, dass ich gehört hab! Der Jagerdepp! Der Hochsitzdepp! Oh, jetzt bin ich. Ich bin gespannt, ich bin gespannt auf die Daten. Scheen Holz wird eingeschossen. Ich weiß, so tut man's normal net. So tut, boah, leck, der hat 77 Kilo! Schau dir des Viech an, Brudi! Schau dir des Viech an, Brudi! Schau dir an. Schau ihn dir an. Schau dir des Geweih an. Nice! Ah! Ah! Sauber von vorn in Halswirbel. Warum tu ich des? Weil da die garantiert, dass ich mit meinem kleinen Kaliber, das ist ein Klasse 4 Viech, dass ich da nicht bis ins Herz reinkomm. Ich hab nämlich bloß eine Klasse 2, glaub ich, eine Klasse 2 Gewehrmunition. Und da stirbt er nicht. Und dann rennt er weg und dann, ja. Und im Halswirbel ist er halt One-Shot. Nice! Damhirsch, Klasse 4. Geschlecht männlich. Gewicht saftige 77,69 Kilogramm. Fellart normal. Verfolgungsdistanz 194 Meter. Es ist ein bissel fragwürdig, warum da, ich hab den nicht verfolgt, hab ich das? Keine Ahnung. Anhand von was das, weiß ich nicht. Schwierigkeit 3, sehr leicht. Hey. Trophäenart, Geweihstangen. Trophäenorgane, Schädel. Das heißt, ich kann den jetzt ausstoppen, ich muss ihn ja verwerten. Hallo Gerlinde sendet dir vielen Dank für deine Hilfe mit dem Damhirsch. Ha! Schau hin, den aufgenommen. Geldbonus. Erlege zwei Damhirsche und verwerte sie. Ah, Golden Shot. Nice. Diesmal möchte sie ein Bild von einem Damhirsch mit dem Königsbergsee im Hintergrund. Was? Ich würde es im Südosten von Petershain versuchen, die Aussicht ist großartig, man sieht dort oft Damhirsche. Was möcht's? Wo ist der Königssee? Wo? Was? Ich weiß, was ist der Königssee, Alter? Jäger, der Hirsch am See. Ich les die neue Mission vor, Alter. Der Kirmor Cup schreibt, da hast einen Kapitalen erwischt. Die Schwaren haben so circa 80 Kilo. Brudi, brutal Bier. Ja, sechstens! Pro-Gamer mit Level 4. So, jetzt pass auf. Gerlinde ist zufrieden. Brauchen wir keine weiteren Damhirsche mehr. Nächste Mission, Kinder. Jäger, der Hirsch am See. Gerlinde sagt, Gerlinde fehlen immer noch ein paar Bilder für ihr Buch. Sie braucht noch ein Foto von einem Damhirsch, dieses Mal aber mit dem Königsbergsee. Ich bin der Legastheniker, helft denn, im Hintergrund. Missionsziele: Gehe in den Südosten von Petershain, schieß ein Foto von einem Damhirsch mit dem Königsbergsee im Hintergrund. So, wir nehmen den trotzdem Königssee. So, Südosten. Wo ist Südosten? Der Karten her. Südosten rechts unten. Ja, also müssen wir da irgendwo entlang. Ah ja, das kriegen wir hin. Kinder, das kriegen wir hin. Ha? Das kriegen wir hin. Was wir mir jetzt aber tun, ja, wir haben da eine super fancy Futterstell erwischt. Wir stellen jetzt da noch am Straßenrand irgendwo unser Zelt auf. Brudi, da wedert's. Brudi, da wedert's. Ja, da gehen wir jetzt da noch in die Mitte her, stellen wir unser Zelt auf, damit wir uns da wieder hinporten können. Falls war. Und dann wird das schon passen. Ja. Der Gustl to go schreibt, fährst du fort auch in Urlaub? Nö, da ist mir aktuell in der Corona-Zeit, das ist dann kein Urlaub nicht. Weißt, wenn ich im Urlaub mit der Maske umeinander rennen muss, wirklich jedem Scheiß aufpassen muss und so, da bleib ich wahrscheinlich nur daheim. Oh, eine Wuldsau. Ich bin mir ziemlich sicher, dass wir noch Missionen kriegen, wo wir Wuldsau schießen müssen. Es ist ein bissel schad, dass uns das Spiel so spät in die Finger gekommen ist, um ehrlich zu sein. Und dass am Montag der letzte Gaming-Stream ist, fürs Erste, dann ist halt Sommerpause. Ich glaub, das ist sehr schwer, dass wir das nach der Sommerpause auch nochmal spielen, weil das echt, das taugt mir echt. Das macht echt Laune, unerwarteterweise. Hammer auf em Weg no a Reh. Des muss mitten do im Feld steh. Des nemmer awwer mit, gell? Des is do scho klar. Rehrl, des tut mer jetzt leid für di. Awwer irgendwo do muss Reh sei. Sprühen mer uns nochmol ei. Jawohl. Dann tun mer's Fernglasl außer und pirschen mer uns do mol viere an die Ridge. Und dann müsst mer's eigentlich sehn. Des Reh nemmer mit. Und do is aa a schini Stell für, do kemmer aa schii unser Zelt verstecke. Stolzer Löwe, Wilds ausschießen! Kemmer mache, kriegen mer scho. Kriegen mer, awwer wo soll ich jetzt a Wildsau herzaubern? Ich muss jo do so a Futterstell finden oder so. Wenn mer a Spur finden, gehn mer der Wildsau noch. Is des okay? Ich mein, die anner Spur, die is 100 Johr alt. Do is, mitten do. Oh, des is widder a Rehbock. Des is widder a Rehbock, schau hi. Awwer der is so im hohe Gras drin. Ich weiß net, ob ich den erwisch von do. Des is doch widder a Futtergebiet, oder? Ach, des is es Futtergebiet vom Reh. Na ja, nice to know, do nemmer noch eens mit, oder? Vielleicht nemmer do noch eens mit. Des is eh abgelenkt, wennst mich fragst. Awwer ich seh's halt net. Des is so schwer in dem Feld. Do is a Hochstand, war echt massiv von Vorteil. Do is, schau hi. So, des muss mer jetzt markieren. Mache mer so. Herzschuss. Han zwo Reh gewesen, han zwo Reh gewesen, ich hab's genau gesehn. Die laufen noch, die laufen noch. Oh, gibt der Seich wei! Gibt der, gibt der! Gibt der was, Alter, was han do für Viecher unterwegs? Was is denn los mit dir? Schau mol her, Mo! Alter, den holen mer uns. Den holen mer uns. Ob er mag oder net, den holen mer uns. Schau dir no. Schau dir no. Schau dir des Viech an. Jetzt tun mer e bissl umeinander brumpften. Gschissen auf des Reh! Des fallt scho um irgendwann. Alter! Was bist du? Wo kommen die alle her? Chef, die möcht ich haben, des is do scho klar. Ich mein, ich bin ja genauso getarnt wie er. Futtergebiet entdeckt. Damhirsch fressend. Oh, gleich noch en zwotten. Ja, mit Sicherheit noch mehrer. I guarantee it. Oh, er frisst des. Oh, schau hi, schau hi, schau hi, den kriegen mer, den kriegen mer. Den holen mer uns. Den holen mer uns. Sag ich dir, wie's is. Des is der nächste, der hat über 80. Der hat über 80. Des Geweih is größer wie des anner. Awwer ich weiß halt net, ob ich em, ich müsst em von gradaus, wenn er en Kopf senkt, müsst ich em von gradaus ins Gnack schießen von links. Wenn er sich natürlich net bewegt. Jetzt muss der Motorsaagsepp kommen, Kruzifix, hau ab! Hoffentlich hören des die Viecher net und des is bloß Ambiente-Sound. Jetzt gehn mer e bissl weiter links. Ja? Nochmol, sicherheitshalber nochmol eisprayen. En Brunftschrei mache mer jetzt net. Hammer nochmol s Fernglasl außer, damit mer net aus die Augen verlieren. Die han fei echt, echt schwer zum Spotten. Einfach so. Ja, des gehört scho so. Oh, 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 oh. Er schaut, er schaut. Er schaut, was tut er? Okay, er senkt widder en Kopf. Gehn mer noch e Stickl weiter viere. Wenn der frisst, dann checkt der gar nix, Alter. Psst. Kopf obi. So is recht. Ja. Noch e bissl weiter links. Noch e bissl weiter links. Ja, immer im Auge behalten, falls er's Geh anfangt. Jetzt, wenn mer senkrecht vor em han, also wenn mer genau gradaus vor em han, dann schießt mer em von oben hinten ins Gnack ei. Ich weiß net, ob die Gewarer mehr Schaden machen, wenn ich nachter dran bin. Ich hab keine Ahnung. Oh, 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 er is suspicious. Nein, aber net. Ah, fuck. Ich glaub, ich hab en! Ich glaub, ich hab en! Glaub ich, der bewegt sich da vorn ganz komisch. Press F for respect. Schau dir den an! Schau dir den sein Geweih an! Gib dir! Press F for respect. Er ist nicht umsonst gestorben. Der hat 96,3 Kilo, Alter! Alter! Brudi! Gib dir! One shot! Hä? Sauber ins Gnacki. Was hab ich gesagt? Hä? Scheiß auf Herzschuss. Scheiß auf Lungenschuss. Eini ins Gnack, Alter. Eini ins Gnack. Achtung, wir schauen uns in all seiner Pracht an. Schau dir an, Alter. Schau dir an, schau, schau. Das tät ich jetzt eigentlich am liebsten, tät ich den ausstopfen. Den tät ich am liebsten ausstopfen. Aber dazu brauch ich erst eine Jagdhütte, oder? Alter! Damhirsch. Auch ebenfalls Klasse 4 natürlich. Geschlecht männlich. Gewicht 96 Komma fucking 36 Kilogramm. Fellart normal. Verfolgungsdistanz 0. Obwohl ich mich onigeschlichen hab ohne Ende. Schwierigkeit 5, das ist schon mittel. Ja, nicht immer einfach. Mittel. Trophäenart, Geweihstangen und Trophäenorgane, Schädel. Dann die Trophäenwertung. Silber, Gold, Diamant. Alter, Diamant ist 251,70 und ich hab 266,5. Das heißt, der ist Diamond. Seh ich das richtig? Versteh ich das richtig? Kann mir das bitte jemand erklären, das Trophäensystem? Ich versteh nämlich nicht. Das ist in das Gnack, oder? Ja, das war schon klar, der Halswirbel halt. Das drum musst aufbewahren. Das heißt, ich tu Beute aufbewahren, oder wie? Ich bin über Level 40 und hab noch nicht mal einen Diamant gesehen. Pro Gamer, Bitch! Das heißt, der ist, oder? Nice. Wir haben ja alle Voraussetzungen erfüllt. Ja, geeignete Munition für dieses Tier. Tier zweimal oder weniger beschossen. Trophäenorgan intakt. Mindestens ein lebenswichtiges Organ getroffen. Was für eins? Ja, ein Halswirbel halt wahrscheinlich, oder? Das ist aber halt kein Organ. Was soll denn das für Kass sein? Was tu ich da jetzt halt? Seihingscher, schieß mir bitte einen Pinguin in die Kniescheiben. Das war jetzt der, und der passt schon, merci dir für deinen Euro, das war jetzt der True Doom Hirsch, das stimmt. Aber ich hab da nix getroffen, weil das sechst da so, da. Ich hab ihm sprichwörtlich, da, eigentlich hab ich ihm schon auch ins Gnack geschossen. Ich hab ihm einfach einen Halswirbel auseinandergeschossen, dann kann er nimmer. Was tu ich denn da jetzt? Ich hab 5200, wenn ich den ausstopf, was passiert dann? Ich druck jetzt einfach ausstopfen, scheiß der Hund drauf. Ausstopfen, Beute ausstopfen, okay. Vollständig ausgestopft. Deine Trophäe ist nun im Trophäenmanager verfügbar. Wo ist mein Trophäenmanager? True Score. Was heißt das? True Score Auswertung. Hauptastlänge. Die Hauptastlängenpunktzahl errechnet sich durch das Addieren der Länge beider Äste. So nennt man wahrscheinlich Geweihe, ja, so werden Geweihe beschrieben, nehme ich an. Links 44, rechts 45,3. Länge der Weitsprossen. Die Summe der Länge der Weitsprossen beider Geweihstangen. Was sind Weitsprossen, Alter? Keine Ahnung. Die Summe des Umfangs des Hauptastes. Die Summe der größten Weit-, Alter, was für ein Not bad, I guess. Weiß ich nicht. Das fünfte Viech geschossen überhaupt in-game. Diamond. Durchgespielt. Bin raus. Habediere. Natürlich net. Jetzt brauchen mer a Diamond Wuldsau. So, ausgestopft. Trophäenmanager, wo is der Trophäenmanager? Hat mer den do vielleicht? Trophäenhütten. Jetzt passen mer Obacht. Was hammer do? Saskia Safari, Spring Creek Manor. Meine Hütten. Hab ich gar keine. Hütte kaufen. Du besitzt nicht den erforderlichen DLC für diesen Inhalt. Und die Hütten? Du besitzt nicht den erforderlichen DLC für diesen Inhalt. Hütten von Freunden. Ich versteh's net ganz. Wie kann ich mir dann Hütten kaufen? In welche Hütten? Ich hab keine Hütten. Jetzt is der Birger vom Hochsitz oben, ich trett net von. Die Leiter is auf der anderen Seite. Ja, ich hab schon gespannt. Weil ich muss ja theoretisch so machen. Okay, es is mittelmäßig spaßig, do wieder auffa zum kemmen, um Gottes Willen, Alter, ich bin ein alter Mann! Ich bin ein alter Mann, was soll ich machen? So, bin schon wieder da. Ja, ich geschissen auf Hütten, Alter. Da muss ich mir einen DLC kaufen, das Viech muss ich aufhängen. In der Hütten kannst dann die Viecher ausstellen. Nein, das hab ich schon verstanden, glaub ich. Aber wo krieg ich so Hütten her? Muss ich mir da einen DLC kaufen? Zu fett, so jetzt langsam, richtig. Zum Diamond-Hirschen scheißen gelangt's. So, wir müssen wieder Mission nachgehen. Da, Gerlinde, Dolores, möcht irgendwie Sachen von mir. Jetzt gehen wir da vierer, da bauen wir jetzt unser Zelt auf. Wir wollten unser Zelt aufbauen. Das tun wir jetzt. Das tun wir jetzt. Na, auf der Reise haben wir noch ein Bedürfnisgebiet entdeckt. Sehr schön. Das is alles DLC-Content, echt? Ja, das is schad. Das is schad. Für was kann ich das Ding dann ausstopfen? Sehr fix. Hätt ich's verwerten sollen. Also, das kostet 4 Euro. Ja gut, dann is es mir wurscht. Dann muss ich's halt kaufen dann. Gibt's da keine schönen Hütten wie den Safari-Scheiß da? Und ja gut, Spring Creek Manor schaut ganz akzeptabel aus. Oh, was haben wir da? Der Damhirsch mit dem Brunftschrei! Ja, jetzt is einmal genug gut mit die Damhirschen. Was soll ich denn sagen dazu? Wo is denn der Damhirsch? Hau da einen Brunftschrei aus, ich möcht schon wieder vegeln, ich möcht den ganzen Tag vegeln. Viecher sind die geilsten, Alter. Da war doch grad was zum auf E drucken. Waren das vielleicht Spuren? Kann ich net sagen. Ja, war Spur untersuchen. Ja, jetzt stellen wir unser Zelt da in die Wiesen rein, in die Stauen rein. Da liegt doch nur ein Viech. Wo liegt ein Viech? Wo liegt denn da ein Viech? Ich hab keins gesehen. Sie haben's gesehen. Da is er. Da is schon wieder einer mit einem Trumpfgeweih am Schädel oben. Ja, Kruzifixen, los mit euch! Ja, da müssen wir reinschießen. Hilft net. Brudi, hilft net. So, jetzt müssen wir sauber nachladen da. Jawohl. Ja, dann hauen wir uns das Spray ins Gesicht. Jawohl. Dann tust du ihm das Fernrohr leer. Jawohl. Und dann müssen wir da nochmal. Der hat schon wieder so ein Trumm am Schädel. Okay. Gibt Geld, Alter. Gibt Geld und XP. So, da schleichen wir uns jetzt aber ein bissel rabiat an. Da vorne in die Stauen hocken wir uns rein und dann schießen wir ihm ins Gnack rein. Schau mal, ob du einen mit dem Bogen da bist. Ich hab keine Pfeile, leider. Ich hab keine Pfeile dabei. Die kaufen wir uns jetzt dann auch, zumindest ein paar. Hätt ich jetzt probiert. Da bin ich gespannt. Da bin ich gespannt, kann man da überhaupt einen Damhirsch erlegen damit? Das ist ja brutal, Alter, oder? Is er das da? Ja, ja, ich seh die schon. Ich seh die schon, 16. Da. Da haben sie gelegen, da haben sie auch gelegen, wenn du mich fragst. Nein, das war der Fuchsen, das war der Fuchsensepp. Ja, ich seh die schon. Das Dumme is halt, ich hab leider Low Ground. Und schon seh ich ihn nimmer, schau. Schau, einmal weg, seh ich ihn nimmer. Doch, da is er. Ich seh ihn ganz leicht durchs Feld durch. Der müsst aufschauen. Jetzt gehen wir da in die Stauen rein, ne? Bissel von rechts vielleicht, dann is die braune Stauen da net vor mir. Da müssen wir uns jetzt leise reinbewegen, leise. Psst. Herr stolzer Löwe, ich glaub, unweit von deinem Diamond-Hirsch ist der zweite Geschossene. Was hab ich? Ich hab. Ach so meinst? Was, ob ich da noch einen zweiten geschossen hab? Ich hab ja noch auf einen zweiten, glaub ich. Hä? Ernsthaft? Warte mal. Das müsste man ja. Wenn ich in die Richtung schau, müsst doch da jetzt a Gschossner sei. Ja, wenn's is, schauen mer nochmal obe. Aber jetzt schauen mer, ob mer em da kriegen. Jetzt schauen mer erst, ob mer em da kriegen. Den ersten hab ich liegen lassen. Hab ich einfach vergessen. Da müsst's mich nachher nochmal obe geleiten. So, wo is jetzt der Teufel? Wo is denn jetzt der hin? Is der gegangen oder is er? Der is sicher noch da. Aber ich seh en halt net, weil er sein Kopf unten hat. Da han zwei Fuchsen. Fuchsen, Alter! Aber wo is jetzt der Fette hier? Da is er. Oder? Nein, das war so ein Schatten. Zefix, wo is denn der jetzt hin? Zefix! Hat sich der jetzt verpisst, ohne dass ich's gspann? Der kann doch net weit sei, das gibt's ja net. Und wenn die Fuchsen net sin, die haben doch da aa grad nochmal angelaufen! Na, da lauft noch a Fuchs. Da lauft der zweite. Ich nemm mal an, dass der eine is a bissel rötlicher als der andere, ne? Dann nemm ich mal an, dass das das Weiberl is und das das Manderl. Oder vielleicht umdreht, keine Ahnung. Aber ich tät jetzt mal drauf, warum auch immer, drauf tippen, dass der rötlichere Fuchs der männliche is. Aber wo der Hirsch is, da haben wir noch welche entdeckt. Schau hie, schon wieder ein Futtergebiet entdeckt. Aber da ist der Hirschbock, der Damhirschbock, nicht dabei. Der war 5 Meter vor meiner Nasen und jetzt is er weg. Das darf eigentlich eh net wahr sei. Schau auf dieser Landstraße. Ja, ich hör's ja, wenn jemand kommt. Ja, keine Ahnung, was ma da jetzt tun soll. Aber es is eigentlich, da müssen ma am Fuchs schießen. Dann müssen ma uns den Fuchs schießen. Der is weg. Der is weg, Alter. Dann müssen ma da probieren, ob ma vielleicht en Fuchs auf die Weiden treffen. Ah, der halt sich halt net statt, der Motherfucker. Warte mal, legen ma uns mal hin. Nur die Ruhe. Ein Fuchs is schwer zum, der is als schwer eingestuft, glaub ich. Ich hätt aber gern den Roten, da is er. Die halten sich halt net statt, die Mistmatzen. Ja. Dann sehst das net gscheit. Hab ich net getroffen, glaub ich. Glaub ich, hab ich net getroffen. Glaub ich, hab ich net getroffen. Wieso kann ich... Glaub ich, hab ich net getroffen. Den, glaub ich, hab ich net getroffen. Aber schauen ma mal, wenn er eine Blutspur hinterlässt, dann laufen ma mal nach. Was tut denn da schon wieder so? Psst. Brutal. Brutal. Ja, da auf sin se gerannt, aber jetzt müssen die halt eine Blutspur finden. Und weiß ich, ob ich ihn getroffen hab. Das is ja ein Futterstell. Die fressen halt einen Hasen grad. Ich seh aber keine Blutspur net. Keine Blutspur. Aber ein Haufen Damhirschen haben wir da hinten. Dann nehmen wir halt einen Sehen mit. Weißt, was wir jetzt tun? Jetzt schleichen wir uns da an die Ridge viere. Dann stellen wir mal das scheiß Zelt auf. Der oder die Venotica schreibt, Birgit, dei Facecam is anders alois. Was? Mir haben da wieder Chris the Heart, merci für deine 5 Euro, Brudi. Deri Meister, hab's net früher geschafft, wie geht's am Praline Squad? Weiß ich net, wie geht's am Praline Squad? Ich glaub gut. Dann stellen mer in die Ridge jetzt endlich unser verkacktes Zelt auf. Dann schießen mer uns so ein Damhirsch rei. Damhirsch rei, macht wieder ganz furchtbar viel Sinn. Dann schießen mer uns en Damhirschen und dann sagt's mer noch. Ja, das sind die Fuchsen, die jetzt da oben natürlich umeinander. Ist das eine Blutspur da vorne? Nein, ist keine Blutspur dabei beim Fuchs. Lass mal Fuchs in Ruhe, der ist so schwer zum Treffen. Den beim Fressen, da erwischst du den nicht, das kannst du vergessen. So, jetzt pass auf. Ja, kriegen mer schon. Jetzt gehen mer in die Ridge viere, Zelt aufstellen. Ridge, Zelt aufstellen. Ginny, ich hab's schon gecheckt. Herz halt zurück. Herz halt spammen. Drei, zwei, eins, los geht's. Ich weiß nicht, was ich schon wieder check. Was ist denn passiert? Ginny Raid schon wieder. Ja, aber ich sag nur Ginny. Hirschi! So, hab ich dir übrigens der Hirsch selbst schön. Hirschi, no offense. No offense. Du hast mir gar nichts zum Sagen, kein Herzl. Ja, wo er recht hat. Wo er recht hat, Alter. Wo er recht hat. So, ihr zwei, jetzt stellen wir mal das geschissene Zelt auf. Ja, Zelt aufstellen ist immer gut. Zelt aufstellen macht Spaß. Wo ist mein Zelt? Hab ich das schon im Inventar? Hab ich das überhaupt mitgenommen? Ja, auf zwei ist mein Zelt. Da ist mein Zelt. So, jetzt tun wir das Zelt da hin. Ja, schönes Zelt. Da, da hin. Nicht so schräg, wir mögen da schlafen auf dem Stroh, oder was? Achso, schräg kann ich's aufstellen, grad kann ich's nicht aufstellen. Ja, das ist okay, das macht Sinn. Das macht natürlich Sinn. So, jetzt haben wir das Zelt da. Schönes Zelt. Ja, genau, mitten in die Feder drin. Und jetzt scheißen wir uns noch so ein Reh. Ja, jetzt scheißen wir uns noch so ein, weißt du schon. Scheißen wir uns noch. Der YouTube-Chat eskaliert übrigens mit Herzl. Haben jetzt die Rehe alle abgehauen, oder was? Grütze, Alter. Mister MZ, für einen 12- oder 24-Stunden-Stream bin ich zu alt. Ganz einfach. Also halt ich dementsprechend wenig davon. Es wird einmal wahrscheinlich, wenn Cyberpunk kommt, wird's einmal Open-End-Streams geben, das ganze Wochenende lang. Da kann das vielleicht schon einmal zustande kommen. Nicht 12, aber keine Ahnung, vier, fünf, sechs, je nachdem, wie gut das Spiel ist. So, jetzt müssen wir da mal aufstehen und schauen, ob da noch Rehe haben. Haben die noch da? Die sind ja gar nicht mehr da. Die sind ja alle davongelaufen. Naja, egal. Jetzt gehen wir uns einer Mission nach. Ja, so schaut's aus. Mir müssen mal Fotos machen. Aber da, Schnellreise. Back to the... Oh, es ist schon wieder 9:45 fast. Das Game, Alter. Scheiße, ich wollt noch nach dem anderen Damhirschen schauen. Ja, dann hilft's nicht. Hilft nicht! Haben wir eigentlich irgendwie Fähigkeitenpunkte gekriegt? Nö. Haben wir nicht. Vorteilspunkte, Gewehrpunkte haben wir auch keine gekriegt. Okay. Ja gut, dann kaufen wir uns jetzt mal Pfeile, tät ich vorschlagen, oder? So, jetzt merken's auf. Jetzt merk auf. Lager. Lager brauch ich nicht. Character brauch ich auch nicht, brauch ich nicht laden. Mir brauchen Pfeile. Jetzt schauen wir erst mal, was da überhaupt für Pfeile gibt. Geschärfte Schneiden, 420 Gramm mal 10. Effektive Schussweite, 20 Meter. Das ist ja gar nix, Alter. Wie soll ich denn hier auf 20 Meter an so einen Damhirschen kommen? Mettwurscht Kaiser, Birgerl, hast mir letzte Donau übersehen? Arbeitstag. Wenn's dem Praline Squad nicht gut geht, wenn der Birger Viecher in den Arsch einzieht, dann weiß ich nicht. Ja, dann weiß ich aber auch nicht. Und dann brauch ich Bogenpunkte, brauch ich 3500, bis ich mir die nächsten kaufen kann, okay? Die haben auch bloß auf Durchschlagskraft 10, Durchschlagskraft 50. Ja, das ist quasi für Kleinwild, für Hasen und Fuchsen. Und das ist für Fuchsen auch. Mit dem kann ich Bären da schießen. Also keine Ahnung, ich tu wirklich da heute was Besseres vor, wie mit einem Bogen auf Bären zum Schießen. Ja? So. Aber mir kaufen uns, da kaufen wir uns ein paar. Da können wir uns eh grad ein Packel kaufen. Ja, hau sie ihm her. Hammer im Lager jetzt da a paar Pfeile, oder wie? Jawohl. Da sin mer die Pfeile her, dann nemmer en Bogen mit. Bogen hammer aa. Hat sich eh schon erledigt. Schauen mer mal, Inventar, tust du mal en Bogen da her. Zelt hammer keins mehr, glaub ich. Hammer noch a Zelt? Schauen mer mal. Ausrüstung. Na, wenn mer da schauen, wenn mer da reinschauen, hammer noch mehr Zelter oder so? Kleidung, hammer genug, Rucksäcke, Zelte. Na, die kosten alle. Die kosten alle, die kosten alle, aber, und den DLC hab ich anscheinend, keine Ahnung warum und wie. Was is denn das da? Tarnliegen. Kann ich mich da dann reinlegen? Ja, egal. Mir müssen a Foto von einem Damhirsch schießen mit dem Königssee im Hintergrund. Ich weiß schon, er heißt Königbergsee. Egal. Mir gehen jetzt einfach einmal in die Richtung, da die Vorstellung. Ja, einfach mal da straight viere. Vielleicht sogar erst einmal zu dem Dings und dann da her. Da werden mer demnächst irgendein Viech finden. Werden mer demnächst irgendein Viech finden. So, gradaus. Los geht's. Los geht's, Kinder! Jetzt mit dem Bogen aus. Hammer en Bogen? Kann man die Pfeile wieder einsammeln? Kann man diese Pfeile wieder einsammeln? Das tät mich interessieren. Man kann da sogar Visiere draufbauen. Ja, was brauch ich ein Visier auf 20 Meter, Alter? Ausrüstung. Ausrüstung. Wo ist die Munition? Ah, da haben Pfeile. Okay. Kann man die Pfeile wieder aufklauben? Kann mir das jemand sagen, bitte? Bevor ich da jetzt einen sauteuren Pfeil verschieß. Na, okay. Dann müssen mer Learning by Doing machen. Learning by Doing. Ab dafür. Da werden ja schon mal irgendwo ein paar Hasen umeinander laufen oder so. Irgendein, weiß ich nicht, Kleingetier. Oh, Duftspray, Duftspray. Ach, es gibt einen Perk, wo man Pfeile wieder aufklauben kann. Okay. Ja, okay, das ist akzeptabel. Hammer noch? Patrick! Wart einmal am Königssee, bring die Leute doch nicht auch noch auf die Ideen, zu mir zu gehen. Herr Kunze schreibt, Reh hab gefunden! Grüße an meinen Bub und meine Frau. Und grüße deinen Bub und deine Frau und deinen Bruder, den du wieder vergessen hast. Du Unhold. Als Bruderliebe, da kann ich nicht mitschmatzen, kenn ich mich nicht aus damit. So. Da dürfen wir jetzt auch gar nicht lang umeinander. Schauen wir mal auf die Uhr, wie spät das ist. 7:41 Uhr. Ja, da wird schon was umeinander gurken. Da werden wir schon mal einen Damhirschen sehen, du. Da haben mit Sicherheit auch irgendwie Futter- und Ruhegebiete. Hundertprozentig. Die finden wir schon, die finden wir schon. Also alle 30 Minuten muss man mal darauf hinweisen, so, die Grafik ist wirklich, gefällt mir. Gebt's mir mal bitte einen Taktik-Shooter wie Arma mit so einer Grafik. Hätt ich jeden Tag ein Zelt in der Hosen oder zwei. Birgit sagt, kriegst du 50er, wenn du mit dem Bogen einen Vogel vom Himmel holst. Das ist die Frage, ob das theoretisch geht. Wir könnten ja mal ans Ufer, wir schauen, ob's Anten gibt. Nikola schreibt, Escape from Tarkov hat nicht ansatzweise diese Grafik. Und spielt sich so clunky im Vergleich zu dem, dass ich Escape from Tarkov nie wieder angelangen werd. Nie wieder. Außerdem ist es eh ein cheaterverseuchter Drecks-Scheißspiel, dass ich es nie wieder angelang. Vögel kannst runnerschießen. You serious? Wie soll ich das denn? Oh, ja, gut, die muss ich zuerst aufziehen. Ja, aber jetzt chill einmal. Ja, das hab ich jetzt nicht kommen sehen. Also, da drin, niemals. Da verschieß ich bloß 50 Schuss. Stop it. Psst. Psst. Da such ich lieber Anten. Da such ich lieber Anten im Königsberger See. Vögel kannst du runnerschießen, aber bringt nichts. Das ist nur Zeitverschwendung. Der andere holt's schon wieder. Mein Bruder hab ich nicht vergessen. Den hab ich bewusst weggelassen. Weil der aus dem Maul steht wie kein Arsch. Hashtag Bruderliebe mit Herzerl, ab in den Chat. Und ein extra Herzerl pro Geschwisterle, das was habt's. Nice. Und Hashtag Husu hinten ohne. So, jetzt pass einmal Obacht da. Jetzt pass einmal Obacht da. Ja, wie sollst denn da jemals was finden, Alter? Hat schon eine nette Atmosphäre, Alter. Kann man Biber schießen? Ich weiß nicht, gibt's Biber? Keine Ahnung. Gibt's Biber? Keine Ahnung, Alter. Mal das Ufer abchecken. Ne? Check, check the Ufer. Brudi, check the Ufer. Ja, haben wir aber nix. Ne, haben wir nix. Weiter. Schwesterliebe geht übrigens auch. Net, dass sich wieder irgendein Emanzen-Food daheim getriggert fühlt. Hashtag hat er nicht gesagt. Oh Gott. Ich spür's bis daher, dass mich gewisse Personen grad hassen. Oh, da hammer was, da hammer was. Wer schreit da? Reh. Brunftschrei. Reh. Aa wenn mer's Reh net brauchen, aber zum Schießen gangt's. Zum Schießen gangt's. Sprühen mer uns nochmal ei. Da geben mer ihm nochmal. Geben mer ihm nochmal. Dann probieren mer, dass mer uns mit dem Bogen erwischen. Das lockt mer ganz her, Alter. Was? Erlege in Spreeberg einen Fuchs mit einem Bogen mit 60 Pfund Zugkraft und verwerte ihn. Ich bin mir net sicher, ob ich Steps gehört hab. Is das dann ein Huhdoktor? Eigentlich schon. Eigentlich schon. Ja, da müssen wir jetzt normal durchsteppen, weil ich kann immer noch net einschätzen, wie weit die weg sind, wenn ich so Schreie hör. Das is noch ein bissel seltsam. Und ich muss jetzt da durch die Steine durch, weil was soll ich denn sonst tun? Na, ein bissel Chili Vanille hier, Chili Vanille da. Was ist das? Axt, Leder und Cookies? Okay. Wo, wann, was? Was ist das für eine Frage? Sag ich, merci dir. Gibt's bei euch in Deutschland also eine primitive Abstandregel wie bei uns in Österreich mit dem Babyelefanten? Was, mit dem Babyelefanten? Na? Keine Ahnung. Was mich ein bissel irritiert, is, dass wir keine Futtergebiete oder so finden. Die richtige Zeit war's noch. So in der Früh und so. Da kommt der andere Herrgulze. Lieber stink ich wie e Kuh aus dem Arsch, wie dass ich sorchel wie e 112-jährige Nonne, die seit 1956 nimmer Kricke gelüft hat. Hab dich auch lieb, große Schwester. Oh ja, Bruderliebe in a nutshell. Sehr schön. I like. Da müssen wir am Ufer entlang gehen, Kinder. Ja, irgendwann erwischen wir schon so. Wie gut das Spiel ausschaut. Ich kann flippen. Jetzt mal. Und jetzt is schon 3 Jahre alt. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll. Schau dir das an. Sieh dir das an, bitte. Sieh dir das an. Aber es sind keine Viecher da, ich weiß jetzt auch nicht. Es sind halt einfach keine Viecher mehr da. Ich weiß nicht. Da mehr auf, da is nix, nirgends. Da is nirgends was. Da is nirgends was. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht. Schwimmen wir jetzt. Probieren wir mal zum Schwimmen. Schauen wir mal, was passiert. Rein ins Wasser. Sehen wir jetzt gleich, ob man schwimmen kann oder nicht. Nö, man kann nicht schwimmen. Man kann nicht schwimmen. Was, der Babyelefant wird bei euch im Radio und so als Maßeinheit für die Abstandsregel benutzt? Was? Warum? Jetzt mirk ich auf. Da is ja auch gar nix. Ich seh ja auch keinerlei Spuren, keinerlei POIs. Vielleicht müssen wir auch irgendwie da auf mal am Ufer entlang, ich weiß es auch nicht. Ich hab so das Gefühl, da werden wir heut nix mehr sehen. Ich hab so das Gefühl, da werden wir heut nix mehr sehen. Da springt man jetzt einfach dahin, weil's eh nicht hilft. Ja, da im Schilf kann auch was, vielleicht, weiß ich nicht, wahrscheinlich Zeug sein. Sieht man eigentlich, jetzt wollte ich grad sagen, sieht man eigentlich Fuß... Da war der Warnruf vom Reh. Da war der Warnruf, jetzt sprühen wir uns noch mal ein, damit wir, ein Viech kriegen wir heut schon. Seiking. Jo, die österreichische Regierung hat dazu gerufen, den Abstand in Größe eines Babyelefantes zu halten. Nur weil die Wiener koa Babykuh kennen. Ihr verarscht's mich doch. Ihr verarscht's mich halt awwer einfach aa, oder? Hoff ich zumindest. Ja, der Sintika hat recht. Weil jeder en scheiß Babyelefanten im Wohnzimmer hat und zum Einkaufen mitnimmt, oder? Ja, wahrscheinlich. Das is doch e Lüge. Da is es wieder. Also, das is es Axe. Also, ja, das Axe, Leder und Cookies, ja. Das meent drei, hab ich gehört. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, wie gsagt, do aa koni Reh und koa, weiß aa net. Awwer wo die Reh han, waren vorher aa die Damhirschen. Vielleicht is do oben irgendwo e Futtergebiet. Wie gut sich do aa der Wind durch die Wiesen wahet und so. Is so gut gmocht. Gut gmocht. Gfallt mer gut. Gfallt mer wirklich gut. Wie lang hammer? Hammer eh nimmer lang. Jetzt schauen mer noch, ob mer do noch irgend so e Reh erwischen. Ah, schauen mer, ob mer noch e Reh erwischen. Das lockt mer jetzt emol an. Und es muss ja do oben irgendwo gewesen sein, do müssen aa Spuren dann irgendwo sein. Vielleicht hammer do viere irgendwo was. Ja, Reh, Warnruf. Das kann net weit sein. Das muss do vorn in der Sing drin sein. Das nehmen mer mit jetzt. Das stimmt wirklich. Okay, leckt's mich doch am Arsch, Alter. So viel hab ich von euch gehalten. Aber eigentlich find ich's ziemlich lustig, um ehrlich zu sein. Eigentlich find ich's ziemlich lustig, dass ihr en Babyelefant als Maß hernimmt für den Abstand. Für den Mindestabstand. Find ich eigentlich schon e lustiger Spaß. Jetzt pass auf, e Reherl kriegen mer schon noch. Oh, e Reherl holen mer uns noch. Dass mer uns bloß do viere schleichen. Der Wind arbeitet genau für uns, der wahet uns genau ins Gesicht, sie kennen uns net riechen. Do schießen mer mit dem Bogen drauf, das garantier ich dir. Hä? Das garantier ich dir. Aber ich weiß halt aa net, wie schreckhaft das dann san, wenn se schon en Warnruf ausgehaut haben. Ich kann's net sagen. Herr Seiching, das war der Link zu der Werbung zum Babyelefant. Ich schau mir's nachher an, wenn der Stream go is. Merci dir. Der Kurzi mit seine dummen Ohren, die hat er wirklich, ja. Aber er is e gestandener Bundeskanzler, das muss mer ihm lassen. Ah, der Typ is fett, der is e bissel älter wie ich, glaub ich. Und was der im Kreuz hat, hätt ich net ansatzweise im Kreuz. Ja? Muss mer ihm aa emol lassen. Do han die Fußspuren vom Reh. So, jetzt pass emol auf. Mann, das kann ja net unendlich weit sein. Das kann net unendlich weit sein. Ah, das war schon trabend. Scheiße. Ja, aber die bleiben oft aa wieder stehen. Die bleiben oft aa wieder stehen, das kriegen mer schon. Ja, findt mer schon, findt mer schon, findt mer schon. Do han die Traberspuren, ich seh's ganz genau, ich seh's ganz genau, seh ich's. Damhirsch. Sag ich doch. Wo is denn das Reh? Is das do unten eingelaufen? Ah, ich weiß jetzt aa net, gell? Der Beimler sucht grad nach dem Discord. Discord is sowas wie WhatsApp, für die, die's net kennen, bloß mit viel mehr Möglichkeiten. Und kostet nix und überhaupt und sowieso. Mein Discord-Server is in der Beschreibung. Oder du gibst im Chat ein Ausrufezeichen Discord, dann kommt er in Wightlink und dann kannst du joinen. Jeder ist gern gesehen. Herzlich willkommen. Was aa mal gesagt werden müsste, is, manche, glaub ich, wissen das net. Es gibt für YouTube-Mitglieder gibt's en Extra-Status. Ihr habt ein, zwei Channel mehr als die anderen. Das is aber aa schon das einzige kleine Zuckerl, das YouTube-Mitglieder kriegen im Vergleich zu anderen. Da ich in der Regel nicht separiere, wer hier Geld spendet oder net spendet oder sonst irgendwas, weil ich das einfach net mag. Das hier ist keine Zweiklassengesellschaft. Is ja wohl eh klar. So, jetzt müssen mer do nochmal e paar Brunftschreie auslassen, weil sonst kommen mer do nimmer vom Fleck. Jetzt schreien mer mal am Reh, do wo mer schon die ganze Zeit do die Spuren nachgängen und am Damhirsch aa, ob mer mir am Damhirsch mit dem Pfeilbogen was antun kennen, das bezweifle ich schwer, aber das werden mer probieren. Wo is denn das Reh umeinander gelaufen, Alter? Herr Tobis, was, ey, was, Tobis BMW-Ecke, merci für den Zwickel, Alter. Birger, mein Nachbar, hab aa das Spiel. Mir werden am Montag wahrscheinlich mal multiplayern. Kann wieder jeder mitspielen. Maximal acht Leit, beziehungsweise wahrscheinlich simme mit mir. Und da werden wir ein paar Wettbewerbe starten. Wer als Erster zwei Viecher da schießt, wer als Erster drei da schießt und so weiter. Ne? Kennt ihr euch mit dem Diamond-Hirschschießer, Erleger, Pro-Gamer anlegen. Da is alles ziemlich voll erstauen. Wie sollst du da jemals ein Viech finden, Kruzifix? Schauen wir mal. Da, Losung. Reh, frisch. Da vorne sind seine Spuren. Ich seh aber auch nix. Fußspuren, schon wieder trabend. Wie soll ich denn dem Viech jemals nachkommen? Wie soll ich denn dem Viech jemals nachkommen? Da haben wir Spuren im Wasser. Gibt's auch schon hin. Schau hin. Abdruck unterhalb der Oberfläche. Sehr frisch. Das verdammte Reh muss doch da vorne irgendwo sein, das gibt's ja nicht. Aber das werden wir halt zu viel aufgeschreckt haben. Schon wieder ein Warnruf, Kruzifix. Ich weiß halt nicht, wie ich da viere kommen soll. Ich weiß halt nicht, wie ich da viere kommen soll, ohne dass das Perb, das ist jetzt so aufgeschreckt jetzt. Das werden wir nimmer erwischen, Kinder. Das werden wir nimmer erwischen. Ich probier's. Ich tue mein Bestes. Hochsitz Pro Gamer. Der Aimbot schreibt, Smurf in Germany, also im Ernst, kannst du Leit kicken oder nicht? Was, dreh dich um, hat Birger gesagt. Warum? Warum soll ich mich umdrehen? Was ist hinter mir, Alter? Hinter mir ist einfach gar nix. Hinter mir ist nix. Wir tun, was wir können. Nichts. Jetzt pass mir auf, das Reh ist da in Stau um mich. Alles dumm, ist er hier. Da, Abdruck unterhalb der Oberfläche, frisch. Reh, Klasse 3. Wie viel Gaudi machen die da im Wasser? Anhören tut es sich, als tät ich den ganzen Wald aufschrecken. Aber es macht. Jetzt hab ich gemeint, ich hab's gesehen. Leute, ich mag da heut noch einen Pfeil auf ein Viech schießen, das wird uns nicht helfen. Wo ist denn das umeinander gerannt, das Reh? Ist das besoffen? Da schon wieder trabend. Kruzifix, Mann. Das lauft halt die ganze Zeit so stark davon. Da brauchen wir ewig. Und wenn ich ihm nachlauf, rennt's noch weiter weg. Schwierig, Alter. Schwierig, schwierig, schwierig. Und das krieg ich ja nimmer angelockt. Da vorne sind Spuren, ich seh's. Dann ist da links weiter. Das kriegen wir nicht. Das kriegen wir vermutlich nicht, fürchte ich. Stimmt, der Wind ist auch nicht super optimal, das ist richtig. Und es ist halt einfach schon so hart aufgeschreckt, dass. Schau, ich seh ja die Spuren bis da hinten. Aber ich seh ja das Reh auch nicht einmal in der Entfernung irgendwo. Ich schieß noch ein Vieh mit Pfeil an. Egal wie lang der Stream dauert, ist mir scheißegal. Wie spät ist es überhaupt? Ist schon 10. Ja, vielleicht ist mir doch nicht scheißegal. Da viere in die Stauen schauen wir jetzt noch. Da schauen wir jetzt noch, 2, 3 Minuten verfolgen wir das jetzt noch, das Viech. Hä? Aufgeben wird nicht. Reh. Fußspur. Er ist nur noch laufend. Ist nimmer trabend. Was ist denn mehrer? Traben oder laufen? Keine Ahnung. Ich glaub, dass Laufen weniger ist wie Traben. Ja, Fußspuren trabend. Also mal kurz, das lauft einmal kurz. Ich muss halt zumindest Fußspuren finden, wo's wieder gehend ist. Ja, und nicht die ganze Zeit trabend. Das lauft permanent weg von mir. Sprüh dich ein mit dem Spray. Hab ich grad. Hab ich grad, hab ich grad, hab ich grad. Da hinten kämpfen wieder die Fuchsen. Und das Reh wieder in den Stau reingeschissen. Hey, keine Ahnung warum, aber das Spiel fixt an. Laufen ist noch schneller wie Traben. Okay. Das ist scheiße. Da ist auch scheiße. Reh, Losung, frisch. Ja, das is einfach kacke. Oh, jetzt, da war's kurz gähnt. Jetzt bin ich Depp aufgestanden. Da is gähnt. Okay, wir kommen vielleicht näher. Probieren wir's nochmal. Probieren wir's nochmal. In der Zwischenzeit, Prost auf euch. Immer noch gähnt, immer noch gähnt. Jetzt tun ma ein Sicherheitsspray, Sicherheitsspray. Ja, und da is es wieder trabend. Kruzifix. Zefix! Im Schachfargon. Ja, Kinder, das werden wir nimmer, mir sehen mer's ja net mal, weißt? Das geht ja noch ewig dahin. Direkt vor uns. Direkt vor uns, direkt vor uns. Nicht bewegen. Brunftschrei. Brunftschrei. Eisprühen. Na, kein Warnruf, kein Warnruf. Ich seh die. Ich probier's, ich probier's, ich probier's, Kinder. Ich hab's getroffen! Wo is die? Da is sie, da is, da is sie. Wir haben es getroffen da. Ah, Blutungsgrad gering. Ja, das hat letztes Mal auch geheißen, da vor mir is da gelegen. Noch hey, noch hey, Birger! Lauf! Angriff! Ich hab net gewusst, dass der so on point schießt. Der hat gemeint, das Ding hat einen Bullet Drop. Ich hab das erste Mal mit dem Bogen geschossen, keine Ahnung. Jawohl! Brrr, brrr. Ah, ein schöner Halsschuss. Hammer's no erwischt. Hiermit ist die heutige Jagdsaison beendet. Pro Gamer, Bitch! Ein Reh, Klasse 3. Geschlecht weiblich, Gewicht 24,97 Kilogramm. Fellart normal. Verfolgungsdistanz, und diesmal sprichwörtlich, haben wir wirklich verfolgt, 585,78 Meter. Schwierigkeit 1, trivial, nicht recht schwierig, aber dafür haben wir's auch mit dem Bogen erschossen. Trophäenart keine, Trophäenorgane keine. Wir haben leider kein lebenswichtiges Organ getroffen, aber wir haben ihm sauber in den Hals geschossen. Ja, Brudi, press F for Respect für das Reh. Ja, für das liebe, liebe Reh. An dieser Stelle, ich tät niemals in echt auf Viecher schießen. Ja, damit das klar ist. Das ist ein Spiel. Wir verwerten das Tier und erfreuen uns auf einen wirklich sehr erfolgreichen Jagdstream, tät ich sagen. Freunde der Sonne, das Spiel macht weit mehr Spaß, als ich das kommen hab sehen. Ähnlich wie mit dem Landi vor einem Jahr. Das ist schon wieder ein Jahr her. Kannst du dir das vorstellen? Kannst du dir das vorstellen, dass der Landwirtschaftssimulator schon wieder ein Jahr her ist? Der Hirschi, was zur Hölle, 24 Kilo, normal haben sie so 16 bis 18. Pro Gamer, oder? Brudi, Pro Gamer. Ist dir das schon mal aufgefallen jetzt? Die fetten Viecher sind immer allein unterwegs. Das meine ich jetzt eigentlich nicht ironisch. Aber die fetten Rehe und der fette Hirsch, der war allein. Ja? Der richtig fette Diamanthirsch, den wir da heut geschossen haben. Naja. Freunde der Sonne, haben sich die Pfeile schon wieder abgezahlt, schau hin. So, jetzt geh ich da mal aus dem Spiel raus, damit meine Grafikkarte nochmal wieder durchschnaufen kann. Zurück zum Desktop. Spiel macht wirklich Spaß. Macht wirklich Spaß. Das ist einfach was Entspannendes. Ja, ich glaub, ich kann mir auch einigermaßen vorstellen, dass das einigermaßen interessant ist zum Zuschauen, weil's einfach spannend ist irgendwie. Keine Ahnung, entspannend und spannend gleichzeitig. Ja, verrückter Scheiß, verrückter Scheiß. Ich hoff auf alle Fälle, euch taugt's. Ich glaub, euch taugt's, sonst daten net konstant 1000 Leit zuschauen. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen, Freunde. Dankeschön. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Vielen lieben Dank an die ganzen Donations. Heit han wieder ein paar dabei gewesen, die eskaliert sind. An die kalte Schokomilch zumindest. Es tut mir wirklich leid, dass der 50er net angezeigt worden ist. Da kann ich's leider net einmal nochmal triggern, dass ich's nochmal durchlaufen lassen kann zum Probieren. Das funktioniert leider bei YouTube net. Darum bitte nehmt einfach den Beschreibungslink unten her und fertig. Ansonsten danke natürlich an alle, net bloß an die kleine Schokomilch. Vielen lieben Dank. Wir sehen uns spätestens nächsten Montag von 20 bis 22 Uhr. Das wird der letzte Gaming-Stream für diese Saison. Danach bin ich 4 Wochen in der Sommerpause. Stolzer Löwe! Gibt's da auch wieder ein, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, wenn ich den Chris vielleicht ganz nett frag, vielleicht krieg ich irgendwann ein Jäger-Merch. Aber wir haben am Montag nicht fertig mit dem Spiel, das garantiere ich, ja. Es ist auch so, dass wenn die Sommerpause vorbei ist, dann Ende August irgendwann, han deswegen auch net mehr Spiele da wie vorher und dann bin ich ganz froh drum, dass wir das da entdecken. Und ich glaub, dass das auch im Multiplayer ganz witzig ist, das werden wir auch machen, das werden wir am Montag machen, ja. Und nächsten Mittwoch machen wir noch mal einen Blädschmarz. Das ist dann der letzte Stream, eine Stunde lang oder so, je nachdem, wie lang dass wir halt lustig sind. Und danach werde ich mich verabschieden. Ich kann nämlich jetzt schon so ein bissel so, ich werd bei mir in der Arbeit, werd ich schon langsam fertig mit meiner Arbeit. Ich weiß, ich kann den langen Sommerurlaub, für den wir alle in die Arbeit gehen, ich kann ihn schon riechen. Ich kann ihn literally, I smell it. Can you smell what the Birger is cooking? Kann ich langsam, ich kann ihn schon von meiner Nase riechen, das ist ein ultra geiles Gefühl und ich liebe es. Ja? Das liebe ich jedes Jahr, das werde ich auch jedes Jahr machen. Ich glaub, das nimmt mir auch keiner bös. Ich hoff, dass mir meine Mitglieder so lange treu bleiben, das eine Monat. Und alle anderen natürlich auch. Und ansonsten tät ich sagen, sehen wir uns am Montag sowieso nochmal. Ich bin mir nicht sicher, wann Sommerpause, ich mach ein kleines 2-Minuten-Video, dass ich eben jedem sag so, Alter, ich bin weg, sonst kommt nämlich am ersten Montag die erste Nachricht, Birger, wo, ich mach kein Stream, weiß es eh, was ist. Ja, die 4 Wochen werden wir schon überleben. Wir werden alle einen tollen Sommer haben. Jeder von uns braucht einmal Urlaub, auch ich. Auch wenn ich das da nicht als Urlaub betrachte, aber trotzdem brauche ich das, damit ich mein Hirn einmal abschalten kann, 4 Wochen. Ein Reset einer von und überhaupt und sowieso. Ich muss einfach auch mal, wie soll ich sagen, ich arbeite nebenbei noch ganz normal und ich muss, damit ich komplett abschalten kann, muss ich auch Distanz hiervon bekommen und von meiner Arbeit. Und das geht nur einmal im Jahr. Ja? Und an Weihnachten meistens eine Woche mindestens oder zwei. Das sind so die zwei Termine, da wo ich einfach mal weg bin, muss auch mal sein. So. Es ist eh so viel Zeug jetzt gekommen. Neues Lied gekommen, neues Kruzifix gekommen, was weiß ich, was ist. Ja? Am Montag hauen wir uns mal im Multiplayer ein. Und da tät ich sagen, Bussi aufs Nussi, Dankeschön fürs Zuschauen. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Press F for Respect für die Moderatoren. Vielen lieben Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Likes. Vielen Dank für die Abos. Aktiviert die Glocke. Schaut bei mir im Discord vorbei, wenn's Bock drauf habt. Die Leute, die wissen, was Discord ist, wisst es schon. Und vielen Dank an die Moderatoren, die die ganze Scheiße da sauber halten. Press F for Respect. Und jetzt halt, fühlt euch geküsst auf die Bandscheibe von oben, allerdings nicht mit einer 9 Millimeter oder was weiß ich, mit was wir mir da schießen, sondern mit einem Bussi aufs Nussi. Und jetzt schleicht euch ins Bett, schönes Wochenende euch, wir sehen uns am Montag. Hobby! Schleicht euch ins Bett, gute Nacht, merci Leute, Hobby.